Hallo. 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 Twitch Dead! Hallo. Hallo. Ich hab keine Ahnung, ich hab's Keyframe-Intervall umgestellt und weg is. Ich hab keine Ahnung, ich hab's Keyframe-Intervall umgestellt und... Schrei mich net so an, du Hurensohn! Ja. Das Geile jetzt, es ist der YouTube-Stream im Arsch. Jetzt ist halt einfach der YouTube-Stream im Arsch. Warum? Weil's nur noch über Events geht, das ja jetzt abgelaufen ist, weil ich 4 Sekunden offline war. Schauen wir mal, ob die Leute auf YouTube jemals wieder in den Stream rein. Mein Gott, ich flipp, das ist so schlecht gemacht. Das ist so schlecht! YouTube, das ist so schlecht! Es ist so schlecht, verstehen Sie? Ich weiß es nicht. Stell das Keyframe-Intervall auf 2, wo's eigentlich hingeht, geht Twitch nimmer. Weil, wissen Sie, was Sie mit können, Alter? Ich sag nur Twitch, Alter, jetzt ist nur Hardcore-Stream. Lass mal. Absolutärer, geldgeiler Dreckswichser. Geht jetzt YouTube wenigstens? Geht YouTube? Ich muss schauen. Ich muss schauen, Alter. Ich flipp aus mit der Scheiße. Es ist unfassbar. Unfassbar! Was nicht gelistet? Deine Mom ist nicht gelistet, Alter! Hau ab mit deinem Scheiß! Deswegen ist keiner herin. Wo sind die YouTuber, Alter? Jetzt pass auf. Ja, jetzt brauchen wir noch mal 5 Minuten. Das hilft nicht, bis jeder kapiert hat, was eigentlich, es ist so behindert. Ich erklär euch gleich, warum. So, den alten Stream, den gehen wir gleich einmal löschen, Alter. Den gehen wir gleich einmal löschen. Mir ist bewusst, dass dieses gelöscht wird. Ja, lösche es. So. Oh, da ein YouTuber! Easy, Alter. So, wer kriegt's jetzt von die YouTube-Leit hie, dass er den Stream jemand, das ist so, ja, nein! Schmiedi, merci dir. Oh, da schwappt es einer! Jawohl! Jawohl! Also, Leute, kurz zur Erklärung, wir fangen mal sofort mit dem Spiel an. Ich bin ein Rassist. Schnauze jetzt! For fuck's sake! Hofer Sepp, merci dir! Donation Sounds aus! Sofort! Das ist ja der scheiß Lost-Idiot, Alter. Ich komm gleich wieder. So, wie anstatt Donation Sounds. Jetzt wusste Guade never forget. Schnauze jetzt! Jetzt hab ich aus Versehen. Ich hab aus Versehen. Ich hab aus Versehen, hab ich jetzt anstatt ein Donation Sound das Mikrofon ausgemacht. Das tut mir so leid. Ja, ich bin ein bissel lost heute. Der Tag war halt ein wenig anstrengend. Das tut mir so leid, Alter. Das tut mir so leid, Alter. Es tut mir so leid, aber jetzt geht's wieder, oder? Hört ihr mich, hallo? Ich bin ganz nah am Mikrofon. Das ist ganz wichtig, dass man ganz nah am Mikrofon. Ich flipp komplett aus. Was ist denn los? Was ist denn los? Alter, absoluter Pro-Gamer. Anna! Schnauze jetzt! Anna, danke dir. Schöner Gruß aus Oberösterreich. Die verdammten Österreicher habt sau zu viel Geld, Alter. Ich weiß nicht, was mit euch los ist. Dem Vollidioten, der zu dumm ist, dass er innerhalb von einer Viertelstunde seinen scheißbehinderten Stream zum Laufen kriegt, dem darf ich auch noch 5 Euro geben, Anna. Ich weiß nicht, was du da wieder denkst. Anna, danke dir. Leon hat gemacht, pst, nix drin, brumm, Pro-Streamer. Ja, Streamen durchgesperrt, Alter, scheiß drauf. Es ist doch scheiße wurscht, Alter. Ich weiß nicht, ich weiß. Da kann man jetzt spielen, Alter. Flori! Warum denn immer die verdammten Florians? Die verdammten Florians, die kennen unter zweistellig nix. Ich weiß eh, was ist. Flori, ich bin schon lange dabei, hab aber noch nie was gespendet, deswegen ein Zehner. Schau her, hab ich trotzdem ein schlechtes Gewissen. Flori, den braucht's nicht, herzlichen Dank, dennoch ist aber sowieso klar. Aber heut hab ich ihn nicht verdient. Jun, ich hab ihn heut nicht verdient. Eine Ruhe ist jetzt. So, ich starte jetzt mal im Hintergrund das Spiel, mit dem wir so als wär nix gewesen. Ich hoffe, jeder, der auf YouTube war, vorher waren 1200, 1300 Leute da, jetzt sind's bloß noch 800, das heißt 400 Leute sind absolut lost. Die werden das schon schaffen dann irgendwann. Ja, die werden nach einer Viertelstunde irgendwann einmal gespannt, so, hey, du, ich glaub, der Stream, der geht nicht. Heute ist so ein richtiger Lost-Montag, Alter. Heute in der Arbeit, der war Totalausfall in der Früh. Die ersten Viertelstunde ist alles zugegangen, ich hab gemeint, Alter, wo bin ich denn jetzt hingekommen? Aber weißt du selber, was ist. Leute, I'm sorry. Nochmal zur Erklärung. Leit, jetzt chillt's mit die Donations. Seriously. Weil das is, jetzt wird's lächerlich. Opa, merci dir. Alter Leinert, merci dir für dein Fünfer. Dere, Alter, keine Ahnung, ob du das schon weißt, aber in Visage gibt's ein neues Kapitel. Dwayne Anderson Kapitel. Was? Das wär doch mal was. Oh, wie, neues Kapitel, von dem weiß ich tatsächlich nix, aber das heben wir uns auf für den Horror-Oktober. Leit, was stimmt net mit euch? Ihr müsst bsuffe sei. Ihr müsst bsuffe sei. Anders is das net zum Erklären. So, danke schön. Da, Ruh is jetzt bitte mit, bitte, please. Danke an alle. Blinde Nudel, merci, Schildmaid, merci. Du hast in der Zwischenzeit, wo ich offline war, kurz eine Donation da lassen, hab ich schon gesehen. Bussi aufs Nussi, Dankeschön. Code, merci dir. So, jetzt nochmal. Das Dumme is, in YouTube muss ich mittlerweile, ich hoffe, ihr hört's mich schmatzen, weil Musi wahrscheinlich wieder zu laut is oder sonst irgendein Scheiß. Ich muss in YouTube immer ein Event seit letzter Sommerpause anlegen, sonst kann ich net streamen. Was is mit euch, Alter? Alex. Für so einen hochprofessionellen Stream muss man einfach. Du bist doch wohl ein größter Depp von alle, die am Rand rennt. Alex, merci, wem erzähl ich das? Dankeschön. Domi, merci dir. Heit buckst, was? Heit buckst aber umeinander. Ein bissel buggy, ein bissel laggy, ein bissel glitchy. Alles Dreck. Jetzt den Sound im Hintergrund, mir spielen wir jetzt. Ich mag's gar net erklären, warum's net gegangen is. Weil ganz ehrlich, wen interessiert denn die Scheiße? Hau dir, ich bin's der Birger. Most lost Stream ever. Los geht's. Greenscreen hie, was auch sonst. So, mir spielen. Leit, Schnauze jetzt mit die Donations. Das is unfassbar. Das is unfassbar. Spiel geht net, startet am PC net, 15 Minuten Update, Klassiker. Wenigstens haben wir kein Update zum Runnerladen. Wenigstens das. Leit, jetzt gehen wir bitte einfach weiter. Jetzt richten wir unseren Monitor ein. Lehnt euch zurück, macht's Ton laut, Hosen aus, zur Not Zeitung untergelegt. Los geht's. Jetzt wird eingezipfelt. Fortsetzen, den aktuellen Speicherdaten laden. Ja, ich weiß, also wir haben letztes Mal ja sie zerpimmelt. Ja, sie ist gar nicht so scharf. In her final form, she's not too. Haben wir schon wieder bloß 720p. Also ich hoffe aber, dass die Qualität des Streams besser ist. Ja, so wie letzten Mittwoch halt. Da war's auch schon auf alle Fälle besser. Matthias, Kruzifix jetzt! Wie schaut's aus? Können wir uns einmal zusammenschreiben wegen einer Runde DayZ? Wenn's magst, tät's mich freuen, auf dem Discord von dir zum Hören. Das hab ich dir schon einmal gesagt. Weißt, was passiert, wenn wir jetzt miteinander spielen, nachdem du mit Geld zerscheißt? Weißt, was dann passiert? Genau, this is not how it works. Das hab ich dir aber schon einmal gesagt. Bitte hör auf damit. Please, stop it! Und DayZ spiel ich momentan nicht. Ich bin panzersüchtig, aber das sehen wir am Mittwoch. Merci für deinen Zehner. Please stop it now. I'm a simple man. I press F für weiter. So, ich weiß nicht mehr so hundertprozentig, wo wir stehen geblieben sind. Aber wir haben, ah ja, doch, weiß ich schon noch. Wir haben in der kleinen Hütte da am Anfang, da schaut's gut aus. Wie ist Quali, wie ist der Ton? Ist alles toll? Ja? Auf YouTube läuft 1080p, das weiß ich, da fehlt aber nie was. Und ansonsten, das liest man sicherheitshalber nochmal, weil das weiß ich nicht mehr, was wir da letztes Mal gelesen haben. Ich habe die bestellte Arbeit abgeschlossen. Bitte bringen Sie in das Haus mit dem roten Schornstein. Jetzt weiß ich's wieder. Geh durch die Höhle, dann durch die Ruinen runter ins Dorf. Das ist offensichtlich unser weiterer Weg. Sabrina, merci für den Euro. Ja, hab ich und jetzt das dritte Mal, weil Hälfte nicht so war. Was? Verstehe die Frage nicht. Sabi, dankeschön! So, Ruhe jetzt. Ich seh keine Donations mehr, die sind kaputt jetzt. So, tschüss dann. So, da sind wir auf alle Fälle, weiß ich noch. Da brauchen wir, glaub ich, eine Kurbe, das haben wir letztes Mal, oder da gibt's mehrere so Brunnendinger. Haben wir vielleicht schon mal so irgendwas Ähnliches? Oh, wir sind rot, wir sind mir fast hie. Ich verstehe die Frage nicht, ich bin Pro-Gamer, ich kann nicht fast hie sein. Hallo? Wo ist das Inventar? Haben wir nichts mehr zum Heilen? Doch, können wir was bauen. Baust du mir was? Warum kann ich nichts bauen? Ah, wir haben keine Chemikalie. Fuck, wir haben voll am Arsch! Hallo, ich möcht bitte Zero Depth, ich mein, wo sind wir denn? Ah. So, ich hoffe, das Aim ist heute auch da. Ja, ein bisschen Pro-Gamer-Aim kann man brauchen. Jetzt schauen wir uns einmal die Map an. Leute, eine Ruhe jetzt. Artemi, merci für deinen Zwickel 57, weil wir es können. Okay, das ist akzeptiert. Opa, Kasperltheater. Absolutes Kasperltheater. Hey, in dem Raum gibt's noch was. Der ist noch rot, schau hin. Der ist eben noch rot. Da muss ja noch was geben da drin. Da gehen wir gleich wieder rein und schauen wir. Da gehen wir mal rein und schauen wir gleich mal wieder. Die Frage, na, mal umschauen, da kann man wieder was runterschießen, ich weiß genau, was ist. Leute, hört jetzt bitte mit der Donaterei auf, weil's den Stream kaputt macht. Please, please, zurück, kleiner Spiel genießen. Pedersen Flo, merci dir. Irgendwas muss da herin geben, aber die Frage ist, was? Oh ja, Hashtag Map! So. Ja, dann gehen wir wieder zurück, also das weiß ich nicht, oder? Wo, da hammer aus dem Gschlessi aussekommen. Was is des da? Da muss ma doch aa irgendwas tun kennen. Die muss ma doch runnerlossen kennen, des brauchst ma du net verzählen. Des brauchst ma ja du net verzählen! Ah, da. Ja, ich glaub, des schaut aus, als dass es weitergeht. Irgendemer schreibt noch Kasten und Schränke. Stimmt, es gibt ja da. Ja, da hammer was gefunden schon. Rostige Reste. Ah, oh. Was, a V geht Map aa auf, das is mir neu. Was hammer da? Schließen. Oh, wir bauen so Abflussrohr so. Und die war a Haufen voll, oder? Oh, kein gscheiter Siphon. Siphon! Siphon. Ah, sacrebleu. Hammer jetzt alles gefunden? Ja, easy, Alter. Easy. So, außer, und dann hab ich so des dumpfe Gefühl, dass mir in des Gschlessi da rein müssen. Da muss ich draufschießen, aber vielleicht kriegen mer des Messer auf. Ja, kriegen mer auf schon. So, erst mal Munitionscheck, Arbeitswagen, da hammer nimmer viel. Was is dann da kaputt? Dann hammer a Scharfschützengewehr gefunden. Oh, da hammer 14 Schuss, des is schon mal ebbes. Bis dahin hammer 60 Schuss. Des kann ma lassen. Ja, wo auch sonst hin, als in die finstere Höhle hinein. Wunderschön, wundervoll. Ich So. Kasperl, mei Spiel net kaputt. Ab jetzt is absolut serious. Wusa. Wusa. Was is da geschwommen? Ich hab's genau gesehen. Ah! Des war. Was da für a Fisch? Was für Fischi? I don't trust this. Du Wichsfisch! Komm. Der aber natürlich net. Ja, was? Was? Was kann ich mit dem Fisch überhaupt tun? Wo is der Fisch? Von gewöhnlichen Fischen gewonnene Zutat. Ja, iss des mal. Fleisch von Fischen aus der Region. Hä? Bio-Karpfen. Gewöhnliche Zutat, roh nicht genießbar. Dann gehn mer mal a Runden Dynamit fischen, oder wie sehen des? Ja, ich glaub, die schieß ich einmal lieber. Gehst du mal her da? So. Nehmen mer mit. Nachladen, weiter geht's. So 4000 km/h Fischi. Ja? O Allmächtige, hört unsere Stimme, vereint in Demut vor euch. Wir ersuchen euch, aus den unendlichen Tiefen uns dem Schicksal zu übergeben. Hä? Im Angesicht des Mondes in dunkler Nacht erbringen wir unser Opfer in Erwartung des erlösenden Lichts. Wo is denn die Alte? Im Leben wie im Tod preisen wir euch. Im Angesicht des Mondes in dunkler Nacht ersehnen wir das erlösende Licht. Im Leben wie im Tod preisen wir Mutter Miranda. Hey, erkennen Sie mich? Ich bin in dem Schloss fast verreckt. Bitte, sagen Sie mir, was hier los ist. Kann denn ein Mensch nur fast sterben? Ich habe keine Antwort darauf. Kommen Sie schon. Und keine Spur von Rose. Wo hat Miranda sie hingebracht? Du kommst zu spät. Oder nur fast zu spät. Das Kind wird geopfert. Leben für Leben. Was für ein Bullshit ist das denn? Sie ist noch ein Baby. Die Siegel der vier Kinder mögen dir den Weg eröffnen. Bitte, ich brauche keine Rätsel. Ich will nur meine Tochter. Aber ein massiv krasses Rätsel, Alter. Holy shit. Es ist nur ein Rätsel, wenn du die Antwort nicht kennst. So, jetzt mal Händ voll LSD schmeißen. Dann werden mer's schon rausfinden. Das kenne ich doch. Aus Dimitrescu ist sogar dort gestanden. Warten Sie! Jetzt halt halt um! Ich brauch Antworten! Ja, gut. Ich glaub, das ist relativ simpel. Oh ja, ich sehe. Haus Dimitrescu. Hammer schon durch. Das war die Alte mit den Riesentöpf, die 5 Kilometer groß ist, die, wenn sie auf dei Gesicht aufsetzt, dann hast du kurzen Ständer, dann bist du tot. Dann Haus Beneviento. Haus Heisenberg, hammer schon mal gehört, das ist net der aus Breaking Bad. Das ist der Typ, der dieses Eisen-Magneto-Zeig da umeinander schmeißen kann. Und das Haus Moreau? Keine Ahnung, ich kann's nicht aussprechen, ich bin ein geistig Behinderter, Entschuldigung. Oh! Umbrella-Symbol. Dun, dun, dun. Das Umbrella-Symbol ist uns natürlich nicht entgangen. Ja, also ich schätze mal, dass es in diesem Dorf halt vier Häuser gibt. Schlösser, Gewölbe, whatever. Und überall ist halt wahrscheinlich ein Endboss drin, ne? Über anderen Heisenberg kennen wir schon. Und dann nehm ich mal an, ist dieser Riesengnom und dieses komische kleine Dings da, dieses komische kleine Viech, was auch immer das war. Ah, da schau hin. Geflügelter Schlüssel. Steff, merci, Manu, merci, Schildmaid, merci und an den Rest merci, den ich übersehen hab. So, wir haben ja den, was war das? Der geflügelte Schlüssel. Der eröffnet mit Sicherheit neue Türen im Dorf. Wo jetzt wahrscheinlich, so wie es immer ist, irgendwie andere Viecher umeinander geiern. Jetzt schauen wir mal, da ist alles gelootet drin, dann verpissen wir uns. Schauen wir, wo's weitergeht. Ich bin gespannt, ob's linear ist. Ja, also von Haus zu Haus in einer bestimmten Reihenfolge oder ob man das irgendwie aussuchen kann. Ja, dann nehmen wir doch gleich mal den geflügelten Schlüssel her, oder? Nicht. Doch, da sind ja Flügel auch dran. Okay, einfacher wird's nimmer. Kriegen wir hin. Kriegen wir hin, oder? Kriegen wir hin, oder? Kriegen wir hin. So, was haben wir da? Oh ja, da ist wieder ein Schalter. Das ist übrigens auch sehr markant gemacht, ja, dass überall, wo man interagieren kann, diese gelben Bandel dran sind. Das ist für Leute, die öfter spielen, natürlich völlig offensichtlich, für Leute, die nicht so oft spielen, ist es das nicht. Das ist einfach ein Teil von Game Design. Was ist das? Zeremonienplatz. Du, da nemm ich mal lieber die Sicherheitsschrotflinte mit einem Schuss, da haben wir besser dran. Du, da haben wir besser dran, da brauchst du. Tun sie sich. Na, da hängen schon wieder Tote umeinander. Okay. Schauen wir mal. Okay, auf dem Zeremonienplatz, da gibt's auf alle Fälle irgendwas. Was gibt's da? Untersuchen. Ja, super, was soll ich jetzt da Tolles machen? Familienfoto wieder. Dreckiges Gefäß. Ein Glasbehältnis mit dem Blume-und-Schwerter-Siegel. Ah, das ist vielleicht nicht ganz unhilfreich. Es ist zu dreckig, um den Inhalt sehen zu können. Ah, das werden wir doch mal untersuchen, Alter. Kann man das nicht irgendwie, ne? Da ist doch mit Sicherheit irgendwo was drin. Okay, das Schwertersymbol drauf. Schwerter- und Blumensymbol drauf. Ach, das haben wir gekriegt von ihr. Oder? Das haben wir von der Lady Dimitrescu gekriegt. Das sind wahrscheinlich so die vier Schlüssel, die wir brauchen werden, um irgendwo hinzukommen. Na gut. Das da, ah ja, da gehören wahrscheinlich die Siegel dann rein, oder? Sind wahrscheinlich genau vier. Ja, können wir nicht recht viel anstellen da. Schleichen wir uns, tät ich sagen. Da oben! Kleine Viecher kannst messern, wannst vorher C zum Ducken druckst. Pro-Tipp. Opa, vergelt's Gott. So, warum hab ich das Gefühl, dass jetzt gleich wieder der Werwolf Hausen daherkommt? So, erst einmal abseits vom Weg alles erkunden. Einfach, weil wir's können. Wer hätte das gedacht? Ist eine Kiste zum Finden. Ja, das mag ich. Oh ja, Scharfschützenmun können wir brauchen. Fliegen da schon wieder die Arschlöcher umeinander? Hab ich das grad richtig gehört? Fliegen da schon wieder die komischen Flederseppen umeinander? Ich weiß es auch nicht. Scheiße, ich glaub, das Scharfschützenwasser da, du, wenn's da runnerfallst, kriegst einen Schlaganfall. Oh. I don't trust you. Nope. I don't trust you very much. Was? Na, lass mich. Lass mich! Da sitzen da unten, da sitzen sie alle um. Was tun wir jetzt mit denen? Let me make a test. Peng, peng! Peng, peng! Ja, ja, deine, oh. Oh, das Aim ist nicht da. Das Aim ist nicht da. Aim da. Aim weg, Aim da. Ah, was? Wo? Wo? Da ist noch einer gegangen, ich hab ihn genau gesehen, da vorne ums Eck ist er. 100 Prozent. Was? Wo? Wo denn? Deine Mutter, Alter! Du weißt genau, dass da noch einer ist, ich hab ihn doch gesehen. Okay, da ist auf alle Fälle. Achtung, Chemikalie haben wir gefunden. Chemikalie. Heal. Und erst mal heilen. Bevor wir da lang umeinander gehen, bevor wir da lang umeinander gehen, ja? Irgendjemand grunzt doch da noch, ich hör ihn doch. Weiß bloß nicht wo. Ja, Meister, bis du halt schreist, bist du halt viermal hin. Weiß jetzt auch nicht, was ich da dazu sagen soll. So, wir erkunden. Oh, wahrscheinlich. Ich glaub immer noch net, dass es recht gut is, wenn ma die Dinger zerhauen, da is irgendwas docken gestanden, das is einfach net gut. Was hammer da? Ah, da kann ma den Shortcut. Ja, da brauchen ma aa wieder die scheiß Kurbe, Alter. Ja, drauf geschissen. Drauf geschissen, Alter. Hammer da irgendwie? Nö. Ja gut, dann geht's halt gradaus weiter. Hilft das sowieso net. Hilft das sowieso net. Servus, grüß Gott. Oh! Schauen ma mal. Ja, da geht's nirgendswo hin, links und rechts. Das is zu offensichtlich, die steht auf, garantier ich dir. Soll ich mir en Sicherheitsschuss in den Kopf reinlassen? Ich weiß es aa net. Ich will lieber mit da rein. Ah! Was is mit dir? Dei Mutter, Alter! Heit is eben net so da. Heit is eben net so da, das seh ich schon. Kennst du das? Schwammige Arm? Kennst du das, wenn du Shooter spielst? Ich mein, das is kein Shooter, is mir schon klar. Aber ein wenig schwammige Arme, ne? Heit is der Pro-Gamer. Hammer jetzt da eigentlich irgendwas gefunden, was sich irgendwie halbwegs rentiert? Ich tät gern Munition finden, damit ich... Okay. Das Aim is criminal, Alter. Tut ich mir net weh. Aim criminal. Was hammer denn da? Bei da hab ich en Schlüssel. Verschlossen. Probieren mer's nochmal mit dem, was weiß ich net. Er passt nicht zum Schloss. Was is denn das dann für ein Schloss? Brauch ich en Dietrich oder was? Herbert, wer mit Controller Shooter spielt, weiß ich net, der putzt sich aa mit Sandpapier den Arsch. Ah, das geht einmal gar net. Da, können ma da raus? Ja. Also es hat sich mal überhaupt net rentiert, dass ma da rundum gelootet haben. Also mir können jetzt Moon craften. Das war natürlich schon, Spenden übersehen ist kriminell. Es tut mir so leid, Nutella Gamer! Kauft euch ein schönes Weißwurst-Eis davon. Bäh! Eine Kugel kostet mehr wie 1 Euro. Merci dir. Werd ich net machen, sag ich dir, wie's is. Werd ich net machen. So, grüß Gott, jetzt sind wir bei den nächsten Dings da. Schauen wir mal. Okay, vorn geht's irgendwie gradaus, da is ein Schlüsselding. Da brauchen wir en Dietrich, da waren wir schon mal, das is der Altar. Okay, Hashtag Map. Anderer Schlüssel. Haben wir eigentlich noch andere Schlüssel? Na, vielleicht mal noch schauen. Ja, da is ja das Symbol um, aber das werd uns aa net helfen. Das probieren wir jetzt noch schnell. Weil ich's einfach sehen mag. Ah, ist das der Ladescreen-Übergang? Nein, net einmal, schau hin. Easy peasy lemon squeeze. Probieren wir noch, ich möcht's einfach bloß mal ausprobieren. Passt net zum Geschlossi, hab ich mir schon gedacht. Und dann probieren wir den anderen noch. Nein, nein. Das passt nicht, das dachte ich mir schon. Ich glaub, da brauchen wir diese allgemeinen kleinen Schlüssel, so wie in Zelda. Kleiner Schlüssel macht kleine Truhen auf. Brauchen wir da einen Dietrich. So, wir haben... Da bist du. Hab mir gedacht, dass du hier auftauchen würdest. Hab ich die Ehre, Mister Duke? Es war alles umsonst. Ach ja? Dabei hast du doch etwas Wertvolles gefunden. Ah, ich weiß ja nicht. Nun ja, du hältst quasi deine Tochter in den Händen. Was soll das heißen? Sieh genau hin. Da is ihr Kopf drin. Ja, ich tät, na, erst mal fallen lassen. Dieses Gefäß scheint ihren Kopf zu enthalten. Oh. Nein. Herbert, merci. Rose ist... Ich will es nicht hören! Das... Nein, unmöglich! Das kann nicht sein! Der Geist deiner Tochter ist noch intakt. Ihre Kräfte sind wirklich einzigartig. Das geht net gut aus. Geht net gut aus. Wer würde sowas tun? Du kannst sie immer noch retten. Retten? Wie denn? Sind Sie verrückt? Im westlichen Teil des Dorfs ist ein Haus mit einem roten Schornstein. Geh zu dem Mann, der dort lebt. Danach können wir unser Gespräch fortsetzen. Kommen Sie schon. Halten Sie mich nicht zum Narren. Schau dir seinen Bauch noch an. Du brauchst mir ja nicht zu glauben. Aber hast du eine andere Wahl? Entscheide du. Der Kunde ist schließlich König. Nicht wahr? Ich schwöre, wenn Sie mich verarschen. Verdammter Witzbold. Das war ein gutes Gespräch. Gutes Gespräch. Fettsack. Soll ich etwas für dich auswählen? Verkauf mir Schund, Alter. Ankauf. Was hammer mir? Oh, kristallene. Oh, schau dir das an, Alter. Die gibt 25.000, Alter. Wo hammer die gleich wieder her? War das so ein Drop vom Endboss? Wahrscheinlich schon. Wer'n mer net brache. Weg damit. Silberring. Weg mit dem Schund. Wir hammer zwei Dietriche? Wieso sagt denn das keiner? Wo hammer mir zwei Dietriche her? Weiß ich net. Weiß ich net. Lass mich. Verkauf ich den Schund. Bestätigen. Ja. Oh, Lady Dimitrescu. Reizend selbst im Tod. Diese Kurven. Okay. Ich habe neue Waren für dich besorgt. Wie wär's? Ach, scheiße, den Ring hätt ich behalten sollen, gell? Hoppala. And it's gone. Ja, woher sollt man das aber auch wissen? Scheiß auf den Ring. Brauch keinen Ring. Ring. Ich bin Pro-Gamer, Alter. Ring behalten. Ist schon spät. Ist schon spät. Kann man den wieder zurückkaufen? Wo ist der Ring? Ich mag den Ring wieder haben. Wo ist denn der? Kann man das wieder zurückkaufen? Probieren wir's mal. Kann man das wieder stattdessen einen Fisch verkaufen? Ich weiß es auch nicht. Was war mit dem Ring gleich wieder? Weiß ich nicht. Kann man das wieder zurückkaufen? Ja, leck mir am Arsch mit dem Ring. Kein Mensch braucht einen Ring, Alter. Was ich brauch, der Pro-Gamer von heute braucht einmal eine saubere Rohrbombe. Was ist denn das da? Wangenauflage, was ist denn das? Spezialzubehör für ein Scharfschützengewehr reduziert das Verwackeln der Waffe beim Zielen. Hallo? Brauch ich net. Aber ein paar Schuss könnt man brauchen. Vor allem für Pumpgun. Was haben wir sonst noch? Rohrbomben herstellen? Mach ich net. Ja, Heilung kauft man auf alle Fälle mal. Eine interessante Wahl. Nehmen wir mit. Was ist das da? Eine Mine. Ich brauch keine Mine. Der Pro-Gamer von heute braucht mehr Inventory für 30k. Meinst? Sollen wir ein bisschen sparen? Aber ein paar Schuss brauch ich für. Kaufen wir mal fünf Schuss. Kaufen wir mal, was, bis 20.000 gehen wir runter. Bis 20.000 gehen wir runter. Kaufen wir ein paar Schrotflintenschuss. Wie viel haben wir da? 5400. Kaufen wir mal fünf, ja, kaufen wir mal ein volles Magazin. Gerne. Also mit dieser, ja. Noch etwas? Und ein paar Pistolenschuss. Gibt's dem auch noch für, weiß ich nicht. Wir gehen rein. 2450, kaufen wir 15. Du hast mehr. Dank für deinen Einkauf. Du hast mehr, mehr brauchen wir nicht. Was können wir verbessern? Oh, jetzt können wir mehr Damage ausbauen. Hey, was kostet denn das? 9000, sollen wir das da? Ich weiß nicht, Pistolen ist schon wichtig, Alter. Pistolen ist schon wichtig, Alter. Pistolen ist wichtig. Haben wir die meisten Schuss und wenn die ordentlich auszahlt, ist es wahrscheinlich stärker wie Pumpgun. Weil wir eben so wenig Schuss für Pumpgun haben. Vielleicht sollte man auch beides ausbauen, ja? Pumpgun und Pistolen. Was halt's ihr davon? Ich weiß es auch nicht. Fisch nicht verkaufen, den brauchst du noch. Das hat's beim Ring auch geheißen. Nächstes Mal hab ich's vergessen. Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Ich glaub nicht, dass wir so viel Inventory-Platz jetzt auf alle Fälle so schnell brauchen. So wie mir das anschaut, findet man noch drei Waffen. Ja, wenn ich den Platz da so anschaue, dann geh ich davon aus, dass da noch geht noch eine Waffe her, da geht noch eine Waffe her und da. Ja, drei Waffen findet man noch, geht schon. Ja. Wichtig ist nur Bier und das ist sehr wichtig. Ja. Hört's auf den Herbert, der hat Ahnung. Weißt du, was ich dir sag? Was kostet die Welt, Bitch? Moment bitte. Moment bitte, ja, danke schön. Ja, und jetzt halt, warum können wir das nicht kaufen? Warum kann ich da Stufe 3 nicht kaufen? Verstehe die Frage nicht. Verstehe die Frage nicht. Wieso kann ich da Stufe 3 nicht kaufen? Ach, jetzt halt. Ist die Frage, sollen wir das da oder sollen wir uns die 10.000 sparen? Was sagt ihr? Was sagt ihr da dazu? Pistole nimmt Feuergeschwindigkeit. Feuer, ja, stimmt, Feuergeschwindigkeit bei der Pistole schadt vielleicht auch, wenn ich so Level 2. Da hast du schon nicht ganz unrecht. Für 3000 kostet Moment bitte. Nachladegeschwindigkeit schadt auch nicht. Warte, bauen wir Pistolen aus. Lasst mal Pumpgun, wie es ist. Passt ihm. Abflug, Alter. Abflug. Danke für deine Treue. Dei fette Mam. Na, du bist, ja, egal. Wird schon passen. So, jetzt gehen wir aber nochmal zurück. Wir haben einen fucking Dietrich und den steck ich jetzt in dieses Geschlossi da rein, weil ich wissen möcht, was drin ist. Ich mag wissen, was drin ist, Alter. Ja, ein bisschen schnell nachladen und ein bisschen schnell schießen, das schadt nicht und kostet nicht viel. Hat halt 5000 kostet alles beides. Kann man schon lassen. So. Ja, ich check halt nicht, wieso kann man jetzt da keinen Schlüssel nicht hernehmen? Da ist doch der Dietrich. Ich hab einen Dietrich jetzt. Wieso kann ich den da nicht hernehmen? Offensichtlich brauch ich da einen bestimmten Schlüssel, aber welchen? Ist da irgendein Symbol dort? This is not how it works. Ich bin Pro-Gamer, ich brauch nicht sparen, ne? Ich erschieß jeden Boss mit der Pistole. Und ich bin mir fast sicher, dass Pistol in Level 3 mehr Damage macht als e scheiß Pumpgun auf Level 1. So, die Frage is, wo müssen mer hin? Was is da? Ach, jetzt kenne mer uns tatsächlich aussuchen, in welche Richtung dass mer gingen, oder was? Das geht jetzt in drei Richtungen. Moment. Map! Map! Oh, du bist da drin? Also der Händler. Okay. Es geht nach rechts da oben, es geht nach oben da, wo is dieses Schloss gewesen? Dieses Schloss gewesen? Schloss Dimitrescu, ja. Da geht's da, wo gehen mer weiter? Gehen mer mal in Norden auf. Gehen mer mal in Norden auf. Ist das genau in die Richtung? Jawohl. Gehen mer einfach mal in Norden auf. Ah, ab in den Norden. Gib mir Norden, Alter. Geflügelter Schlüssel. Passt nicht. Die Tür ist mit einem Ornament mit vier Flügeln. Ah, okay. Das heißt, es gibt verschiedene Flügelschlüssel, oder wie seh ich das? Also is doch linear, oder was? Nein, nein, andere Symbol. Ja, da haben, ja, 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 ja. I see, I see. Da is irgend so e komisches kleines Baby-Symbol drin und geht's mit Sicherheit da. Eine mit dem Schlüssel. Passt nicht, die Tür ist mit einem viergeflügelten Wesen dekoriert. Vielleicht sollten wir uns aber auch mal das Ding in der Mitte anschauen. Schauen wir mal. Ah ja. Schlüssel eingesteckt. Schauen wir mal. Moment, Moment. Ja, easy, oder? Und dann müssen wir irgendein... Was zum... Flashback, Bitch! Okay. Ah ja, da haben wir Symbole über die Türen. Wir haben jetzt das mit Schwert und Blume eine da und ich glaub, das is Schwert mit Blume. Schauen wir mal, ob's da weitergeht. Jawohl, ja, wunderschön. Zauberhaft. Um nicht zu sagen zauberhaft. Um nicht zu sagen zauberhaft. So. Roter Schornstein. Roter geht nimmer. Brudi, roter geht nimmer. So, wie viel Schuss haben wir für Pumpgun? Lade mir noch. Lade mir mal noch. Dann können wir irgendwie Munition craften. Keine Ahnung. Mir kann ma Pistolenmun craften, mir kann ma Gewehrmun craften. Na, aber ich bin mehr so für Heilung. Wie viel Chemikalien haben wir? Eine. Ja, da bauen wir lieber mal Pumpgun-Mun. Pumpgun-Mun kann man, mehr Pumpgun-Mun is immer mehr gut, oder? Immer mehr gut. So, luren. Da haben mit Sicherheit irgendwo Gegner. Wo sind die Gegner? Da waren wir doch schon mal. Da haben wir doch schon mal so einen Kristall aus. Was war das? Hau ab! So, gehen wir mal nochmal ins Mausoleum hier, da weiß ich nämlich nicht mehr, was für ein Schlüssel das war. Was ist denn so? Ja, da fressen sie jemanden. Da war doch vorher noch nicht. Da war doch da vorher noch nicht gelegen. Da waren doch die alle. Alter, da ist alles zerstückelt. Hau ab, da mag ich nicht hin. Gehen wir zum roten Schornstein. Zum roten Schornstein hat's geheißen. Der war da irgendwo in die Richtung, ne? Ne? Kann man sich den Map-Marker setzen? Durch den grad. Ach, da is. Ich bin blind, ich bin, Entschuldigung. Ja, und wie kommt man nicht raus? Okay. Ja, doch da drin die ganze Zeit irgendjemand umeinander rumpeln. Und da eine. Von der anderen Seite verschlossen. Ja, und jetzt soll ich mir da durch. Oh, da liegt was schön. Na gut, dann gehen wir damit da rein. Jetzt warte mal, wir schauen mal jetzt da. Achtung, genau. Das da is. Wir kommen da rundrum, Alter. Also das da is das Gebäude, wo wir rein müssen. Das heißt, da kommt man nirgendwo anständig rundrum, also geh ich mal davon aus, dass man irgendwo da durch muss. Da haben wir einen Schlüssel dafür. Da haben wir keinen Schlüssel dafür. Wie zur verfickten Hölle kommen wir dann da hin? Wahrscheinlich da so durch. Oh. Da durch. Servus, grüß Gott. Da is garantiert wieder irgendein Arschloch. Waren wir da schon drin? Waren wir da schon drin? Nö. Mit der Tür, wenn die hinter mir zugeht, das is irgendwie furchtbar lästig. Oh, da haben wir was gefunden. Ich habe aus dem Haus mit dem Schornstein einen Schrei gehört. Rouladentaschen! Warum denn ein 20er mittendrin, Alter? Was is los mit dir? Zuerst Birger Begehrte, schöne Grüße aus Österreich. Map! Mir geht's gut. Stop it now mit den fetten Donations, please. Don't destroy the stream. Dankeschön. Bussi aufs Nussi, Grüße nach Österreich. Ich wollte nachsehen, aber der Weg ist verschüttet, also muss ich wohl den langen Weg außenrum nehmen. Wer hätte gedacht, dass das Loch in der Rückwand des Stalls mal nützlich wäre? Ja, das passiert, wenn man mal die Sachen liest. Wenn ich bis zum Morgen nicht zurück bin, geh schon mal alleine zu Luisa. Vater. Ja, das san nochmal Hinweise, mit denen ich arbeiten kann, ne? Hinten im Stall is a Loch drin und der Knecht war übelst faul, dass er stopft, Alter. Irgendwas muss aber da auch noch herin geben. Du Wichser! Ich hab net geschossen, das war schon so. Geschnitztes Tier. Körper. Wo is jetzt das? Schätze. Körper. Wertvoll, kombinierbar. Das heißt, wenn wir da den zweiten Teil noch finden, dann gibt's noch mehr da drin. Was gibt's da drin noch? Ein Spinnrad! Ich hab sicherheitshalber mal zurückgeschossen, damit nix passiert. Ja? Oh, da is noch ein Schrank, den können wir mit Sicherheit aufmachen. Ah. Schön, schon die Pistolenschus wieder herin. Feit sich gar nix, der hat sich einmal net runter. Aber was hat denn jetzt da so gescheppert? Die sollen mich in Ruhe lassen. Schon wieder stockfinster. Erst einmal in Scheißhaus dich eingelullt. Erst einmal in Scheißhaus eingelullt! Da, rostige Reste! Was auch sonst. Da, irgendwo is in der Stalltür hinten ein Loch drin. Da kann man entriegeln. Okay. Das heißt nix Gutes. Das heißt nix Gutes, wenn ich da reingeh, sag's, wie's is. Das heißt nix Gutes, wenn wir da mal reinschauen, ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Nehmen wir mal die Sicherheitsschrotflinte. Hallo? Hallo? Oh, Goaßenkopf. Nice. Da is auf alle Fälle, da is irgendwas Gelbs. Ah, da kann ich die Türe verschließen. Ja, ich hab schon verstanden. Hab schon verstanden. Da liegt der. Fackelknack! Ah! Was is denn, Alter, mit euch? Kruzifix, ihr Wichser! Das macht mich fertig. Ich mag heim. Ah, da is immer noch was zum Looten da drin. Da gehen wir lieber noch mal rein. Hallo! Wo is das Arschloch, das da die ganze Zeit irgendwelche Flaschen umeinander schmeißt? Irgendwo gibt's da noch was. Werde es finden. Werde es finden. Ah, da is bloß wieder der Lost. Der Lost-Schrank. Wo kann man, da muss doch noch, da is noch was. Ah, jetzt kann man den Dietrich benutzen. Benutze den Dietrich, denn für dies wurde er geschaffen. Tu es, tu es. Oh, sieben Schuss, Alter. Jetzt haben wir gleich ordentlich Achterbahn, wenn die mit sieben Schuss um die Ecken kommen, Alter. Da kenn ich nix, Alter. Da gibt's einen Sicherheitsschuss mit der Pumpgun. Welches dumme Arschloch wirft denn da mit irgendwelche Sachen, Alter? Irgendwas war bei der Sau, habt's geschrieben. Was is bei der Sau? Wo is die Sau? Da is die Sau. Zurück zur Sau. Oh, bei der Sau. Is was drin, schön. Easy, Alter. Easy. Ja. Na, der wollt Pulled Pork machen, dann is der Werwolf gekommen und dann war's vorbei. Dann war's vorbei. Franz Xaver, vergelt's Gott für den Fünfer. Bussi aufs Nussi, du, ich muss mich konzentrieren, ich glaub, ich krieg gleich aufs Maul. Alter, Chris und Prost aus Passau. Oh, aus Passau, Alter. Ich kann mir das nicht anschauen, hab jetzt auf 3 Minuten zwei Schlaganfälle. Ja, frag mich mal. Hallo, ich bin jetzt da. Alter, merci dir. Ja, ich bin jetzt da. Ich mach jetzt da mal auf. Okay, ich hab zwar nach links gedrückt, aber ich hab nach rechts. Das is in Ordnung. Ja, ja, deine Mutter, Alter. Erschreck mich nicht. Wichskind. Entschuldigung. Mein Fehler. Ah, it's a trap. It's a trap! Irgendwo hockt doch da wieder irgendeiner. Der steht auf, ich garantier's dir, dass er aufsteht. Ich sag das, was ist, der steht so auf. Was da? Das kann man sicher irgendwie bewegen. Mit dem Familienfoto! Oh, schade, warum nicht? Versteh ich nicht, versteh ich nicht. Oder da geht irgendein Seil auf alle Fälle. Ein gelbes Seil geht da hin. Muss ich den jetzt da rausziehen, oder was? Ich weiß nicht, was soll ich jetzt da mit dem da? Was soll ich mit dem scheiß Bulldog da? Hau ab mit deinem Bulldog. Gib mir lieber die Sicherheitsschrot. Oh. Teddybärli von der Rosemary. Nimm ich. Oder? Immer schön die Umgebung absuchen, Kinder. Ja, so. Ist das das sagenumwobene Loch im Stall? Ich weiß es auch nicht. Ist das ein Stall? Ich kann's nicht sagen. Oh, was ist denn da? Komisches Symbol an der Wand. Ja, jetzt ist die Frage, oh, sollen wir da mit draufhauen? Keine Ahnung, drauf schießen? Ich weiß auch nicht so recht, was ich da damit soll. Da muss ich doch irgendein Item finden und da irgendein, was war da jetzt? Nein. Ah, da geht's auch noch weiter. Okay, gehen wir da weiter. So, gehen wir mal Sicherheitspumpgun. Ja, gehen wir mal Sicherheitspistole lieber. Ja. So. Raus. Ich nicht. Ja, ganz stark. Do not enter. Unser Stichwort, oder? Do not enter. Na! Wieder Brunnen. Wo aber irgendeine ludige Letten drin. Warum nicht mehr in den, oh, Scheißhäuser. In Scheißhäuser schau ich am lieber rein. Entschuldigung, Rainer. Bin raus. So. In engen Gebäuden ist immer die Sicherheit. Kann man was tun? Nein. Für was genau gibt's diesen Raum? Für was genau gibt's diesen Raum? Da ist nix herin, nix zum Looten, nix zum Zusammenhauen. Das ist auch sus. Fenster ohne Glas ist sus! Von der anderen Seite, was zur Hölle, Alter? Muss ich doch bei Do Not Enter reingehen, oder was? Zu, irgendwie muss man da, ja, da muss man schon irgendwie da rundum jetzt. Warte mal. Ja, müssen wir den Bulldog da weg da. Der Bulldog muss weg! Der Bulldog muss weg! Hallo! Können Sie mir mal. Ah, das ist schön, das mag ich. Oh, bist du ein Mund, den nehm ich. Du, den nehm ich. Oh, rostige, rostige Reste, Alter. Hallo! Schnauze! Alter, was ist denn da wieder passiert? Alter. Ja, wie soll ich denn das rausfinden? Da muss irgendwo ein Hinweis sein. Wo ist denn das wieder? Hat wieder irgendjemand? Look out the window. Look out the window. Das war so klar! Oh, inklusive Waffenwechsel, Alter. Wo kommst du her? Was möchtest denn? Hau ab! Zu viel Cool gemacht. Holy shit, Alter! Es war so klar. Es war so klar! 070408. 070408. Do it. Eine neie Pistole. Gut, dass wir die alte grad ausgebaut haben. Nice! Kurbel! Wagen, heb e Kurbel! Weg! Ja, mei. Braucht's mir net verzählen, dass ihr eich bis dohin net aufgelevelt habt's und dann die bis dohin gefunden habt's. Ja, ich kann net allebei auf den Stream hören, Kinder. Ich kann net allebei auf den Stream hören. Ich muss einfach machen. Ja? So, grüß Gott. Ja, ja, ich hab die schon erlebt. Brauchst net erlebt. Geht besser. Birger, das geht besser, das hammer aa schon mal besser hingebracht. Ah, brauchst du mir net, Alter, das hammer schon mal besser hingebracht, das geht schon. Geht schon. Geht schon. Oh, kann man mit der Wagenheberkurbel vielleicht da den Kurbelwagen heben? Zählt das? Irgendetwas fehlt. You no say. Ja gut, dann, was ist denn da eigentlich? Ja gut. Halt mal Maul, zurück aus, Wagenheber, Kurbel, Kurbel. Birger, was los? Bloß 720p, weiß ich. Liegt an Twitch leider, nicht an mir. Wer höhere Auflösung haben will, geht zu YouTube, Alter. Gehst du YouTube, machst du 1080p, 60 FPS. Brr. Da, einiekurbeln ins Viech. Wo ist die Kurbel? Wagen, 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 Wagenkurbel. Ja, die kurbelt sich von allein. Oh, it's magic. It's magic. Und jetzt kann ich da unten durchgraben, oder was? Ja, das ist die beste Idee ever. The best idea ever, da ist ja noch nie was schief gegangen. Okay, merci dir. Habe die Ehre. Sorry, bin erst spät zum Stream. Was hab ich verpasst? Ja, den Totalausfall des Streams hast verpasst. Hast nix versäumt, Alter. Merci dir. Bussi aufs Nussi. Dankeschön. Dankeschön, seriously. Scheiß Mongo, 2 Sekunden pass ich net auf und dann passieren wieder irgendwie. Ach, fick dich doch. How about the fucker, ja? So, nachgeladen is. Sicherheitspumpgun aa nachgeladen. Scharfschützengewehr hammer net nachgeladen. Birger, am Brunnen ist so eine gelbe Markierung zum Interagieren. Ja, da brauch ich Kurbel. Da stand, da fehlt etwas. Was? Wer grunzt wo? Schieß in dei hässliches Fressbrett, du Hurensohn! Wo? Da grunzt schon wieder jemand. Der fliegt wieder, der springt wieder aus dem Fenster. Da springt er raus, garantiert. Doch net. Ja, zwei Kugeln dürfen daneben gehen. Zwei. Dieses Scheißgegrunze von alle Richtungen, ich kotz gleich. Ich mag da ins Fenster ei. Wieso geht das net? Spring auf den Brunnen runter und mach deinem Leben ein Ende, dann war es gut. Wusa. Was bist du? What? Der hat Rüstung. Was tu ich mit dem? Ja, bist du. Ja, jetzt wird's lustig. Wenigstens ebbes. Scheiße, hätt ich mal die scheiß Rohrbomben gekauft! Well, well, well. Erstmal heilen. Ein wenig Heilwasser. Geht. Craften. So. Oamol Heilung craften. Ich glaab, Pumpgun craften. Ja, ich glaab, nochmol Pumpgun craften. Pumpgun gut. Ja. Mehr Pumpgun, mehr gut. Sehr gut, Pumpgun, sehr gut. Gute Pumpgun. Was is eigentlich mit der bis dahin? Hat das die gleiche Mun? Ja. Was mehr Schaden macht, weiß ma wieder net, gell? Das weiß ma wieder einfach net. Okay, das sind zwei Gebäude, da waren wir noch nicht drin. Da gibt's sicher Loot. Loot is wichtig. Ja, looten und bluten, Kinder. Was haben wir da? Dietrich. Hat sich schon rentiert. Hat sich schon rentiert, dann gehen wir da mal in die Bude rein. Du hast mir lieber die Sicherheitspumpgun raus, weil ich gleich wieder einen Schlaganfall krieg wahrscheinlich. Was haben wir da? Ja, das war so klar. Du Arschloch! Es ist so gut, I fucking love it. In jedem scheiß Eck hockt irgend so ein scheiß dummes Arschloch. Ich flipp aus. Was ist das? Pupperl? Das ist ein Pupperl, das ist die Magdalena, die hat keinen Kopf mehr, dem. Oh, Alter. Oh, ich kann den Schaden sehen, wenn ich im Menü auf Waffen untersuchen druck. Herr MTO Shifty. Vergelt's Gott, das werden wir straight einmal testen. Untersuchen. Oh, Feuerkraft. Oh, Tatsache. Hab ich nicht gewusst. Hab ich auch nicht vermutet, um ehrlich zu sein. Die Feuerkraft 160. Nein, falscher Knopf. Untersuchen. 150 plus 30. Ja, da bleib ich doch bei der alten, Alter. Da bleib ich doch bei der alten Pistol, Alter. Alte Pistol, beste Pistol, Alter. Hätten wir uns sparen können. So, schauen wir mal, was uns wieder in der Scheißbude erwartet, Alter. Wie viel Mun haben wir? Ja, den kriegen wir. Sehr geehrte Besucher, aufgrund der langen Abwesenheit des Geigenbauers habe ich seinen Schlüssel in Verwahrung genommen. Wer ihn braucht, der möge sich bitte bei mir melden. Grüße, Sepp Simon, Gärtner des Hauses, was? Beneviento. Beneviento. Beneviento, sacrebleu. Französisches Schiss. Franz Schiss. Skills Infinite. Da ist da wieder irgend so ein Holzsteher, Huren, keine Ahnung. Ja, gib mir Loot. Das ist mein Loot. Das ist mein Loot. Es gibt vielen Loot. Aber das hier ist meiner. So. Was gibt's da unten? Gibt's da was? I'm a simple man. I see this finsterste Eck am Platz. I press W. Ist das ein Fressbrett oder was ist denn das da drin? Keine Ahnung. Na ja, gut. Weiter geht's. Den Schlüssel, den haben wir. Der sei. Nice. Was? 1911, ich weiß nicht, wie man die Pistolen genau nennt, um Gottes Willen. Ist gleich 195 Damage am Ende, aber erst, wenn ich's ausbaut hab, oder? Also wenn wir das nächste Mal Kohle übrig haben, dann bauen wir die neue Pistolen aus, dann glaub ich auch, dass die natürlich mehr Damage hat wie. Da ist wieder ein Hurensohn drin, ich garantier's dir doch. Wo ist er? Wo ist er? Da ist ja wieder einer drin. Sieht mich doch nicht an, sonst. Oh, Brunnenkurbel! Finally, we found the Brunnenkurbel. Ich kurbel dir in den Brunnen. Und schon kurbel ich dir eins. Kurbelbrunnen, Brunnenkurbel. Brunnenschwurbel. Schwurbelbrunnen. So, ich bin jetzt. Es geht doch auch nicht gut aus. Das ist doch auch gelogen, oder? Das ist doch auch, wir können doch jetzt nicht auf dem anderen seinem Hausdach da umeinander tanzen. Der wird doch auch sagen, spinnst du ein wenig? Oh Gott. Hab ich dann 4000 km/h gehört, wo ist er? Da ist was zum Looten, das hab ich gesehen. 4000 km/h gehört! Peng, peng! Peng, peng! Peng! Birger 2, Kickel 0! Ja, was? Ich meine, wer auf Leertaste springt man, dabei blockt man. Mit den nackten Händen. Nice. Uzi, merci für den Euro. Die neie Knarre is vollautomatisch. Full Auto Go, brrrt. Was? E 911 is doch net vollautomatisch, oder? Die macht doch net. Keine Ahnung. Ja, okay, merci dir. Hab ich gar kein übersehn diesmal. Das is nei. Ja? Lean back, enjoy the game. So, wo müssen mir hin? Das is die Hauptfrage des Tages, ey. Ja, aber ich muss irgendwie do oben hin, aber ich weiß net wie. Einfach do oben springen, oder? Ja, natürlich. Gickerl, Sepp, Geflügel. Ja, feinstes Geflügel. Das nehme ich natürlich an mich und sage herzlichen Dank auch. Oh, das ist aber ein luxuriöses Scheißhaus. Oh, Loot. I'm a simple man. I like loot. Wär mir geil, wenn einer aus dem Scheißhaus rausspringt. Dad ich feiern. Dad ich feiern, sag ich dir, was is. Steff! Die 30 plus han schon mit eigerechnet bei der alten Pistol, die neie is besser. Die alte kannst verkaufen und kill alle Viecher, da kannst du beim Duke was kochen. Mister Steff, das sind einmal die Informationen, mit diese kann ich bearbeiten. Ah, das sind Informationen, mit diesen kann ich arbeiten. Vielen herzlichen Dank. Oh, der Gickerl Sepp. Kann man den abstechen? Ich probier's. Schleich mich an. Sneak peek. Sneak peek. I sneak. I'm a simple man. I see a goggle, I sneak. Ein in Arsch! Ein in Arsch! Ein in Arsch! Nice. Oh, is schon wieder so finster. Geh weg. Oh, da is noch ein Schupfe. Schupfe? Hallo? Hallo? Ich trau keiner Schupfe mehr. Ich sag das, was is. Keiner Schupfe dieser Welt trau ich. Was haben wir da? Rohrbomben, die können wir für den anderen Typen brauchen. Das is schon mal net so schlecht. Raum is gelootet, very nice. Jetzt is noch die Frage, wir müssen. Oh, da is der Gockelmann, der is durchgestrichen. Warum is der Gockelmann durchgestrichen? Keine Ahnung. Jetzt, wenn wir da, da is das Loch im. Ah, das is das Loch im Schupfen. Passt. Gehen wir aber zuerst noch, ja. Und das. Was war das? Ach, wieder ein komischer Sack. Braucht kein Mensch. Braucht kein Mensch! Da noch Loot? Da is doch überall Loot. Ich weiß doch genau, ja, da. Mein Sixth Sense hat zugeschlagen. Hat zugeschlagen. So, grüß Gott, da is stockfinster, ich seh en Scheißdreck mit dem Ding. Von der anderen Seite verschlossen schon wieder. Warum denn? Ja, da muss man doch irgendwie reinkommen. Das gibt's ja nicht. Gehen wir mal hinter die Bude. Ab hinter die Bude, Alter. Hallo? Hinter die Bude, Alter? Nein, ich weiß nicht. Ah, gehen wir mal lieber die Leiter rauf. Lieber mal die Leiter rauf. Ja, schauen wir, was da los ist. Schauen wir mal, was da los ist. So, jetzt haben wir nicht im Haus mit dem roten Schornstein, sondern auf dem Haus mit dem roten Schornstein. Ich bin nicht so hundertprozentig sicher, ob das der Sinn der Sache ist. Ja, freilich spring ich da einfach rein, ohne dass ich schau, is eh klar. Was hat man sonst im Leben? Ja, besoffen. Ich bin ja nicht besoffen, aber das werden wir wahrscheinlich da müssen. Die Frage ist, wie ich gefressen, wenn ich da einspringe. Ich bin mir nicht sicher, aber das ziehen wir durch. Augen zu und durch! Super. Weißt, was ich dir sag? Ich geh jetzt einmal auf euch. So die andere Pistole, ne? Eine Popo! Ja, das is halt der Nachteil, gell? Hab jetzt aber zweimal sauber daneben geschossen. Birger, du Kacknoob! Ja, dafür haben wir das Fressbrett weggeschossen. Das entschuldigt das Ganze wieder, okay? Ja, mag ich nix hören. Ja, die Pistolen taugt mir schon nicht, hat ein sauberes kleines Magazin. Gefällt mir nicht, gefällt mir nicht. Nehmen wir dabei noch die anderen her, bis wir's upgraden können. Kriegen wir schon, kriegen wir schon, kriegen wir schon. Was da? Was da? Was da? Da is e Box. Ich hab ne Box. Was das für eine, was das? Was ist das? Was ist das? Der geflügelte Schlüssel ist lediglich ein Teil eines Ganzen. Drei weitere Teile vervollständigen ihn. Ja, und dann haben da mehrere Flügel dran und dann können wir die anderen Türen aufmachen. Ja, ja. I see. Oh, haben wir jetzt schon ein zweites, ein anderes Teil. Oh, da kann man was untersuchen. Mit dem geflügelten Schlüssel kombiniert. Also hat er jetzt schon. Verdammt. Ich sollte zurück zum Duke. Zurück zum Duke? Soll da nicht jemand wohnen? 1. Februar. Habe Mutter Miranda zwei Ziegen geopfert. Jetzt weiß ich auch, warum da überall die Goaßenschellen umeinander hängen. 3. Februar. Habe Mutter Miranda Wolle gebracht. Sie hat mir aufgetragen, in den nächsten Tagen Medizin und Werkzeug für sie zu beschaffen. Ich frage mich bloß, wozu? 8. Februar. Keine Nachricht von Mutter Miranda. Das Vieh ist völlig außer Kontrolle. Völlig verrückt. 9. Februar. Mir wurde aufgetragen, das Verlangte bei Sonnenaufgang in die monolithische Kirche zu bringen. Was ich dort sah, war schauderhaft. Uzi! Ja, normal is a 911 net Full Auto, aber normal wächst dei Hand aa net wieder. Oh. Lies halt amal die Waffenbeschreibungen. Zefix, ich bin noch net da zum Lesen. Blattel Zeiten um, les weiter. Die ehrenwerten vier Grafen und Gräfinnen waren da und Mutter Miranda hatte ein Kind auf dem Arm. Sie flüsterte etwas und berührte das Kind. Es fällt mir schwer, es in Worte zu fassen, aber das Kind wurde zu einem weißen Kristall. Ich konnte mich nicht beherrschen und fragte sie, warum sie das macht. Soll es da noch weitergehen? Na. Aber Mutter Miranda lächelte nur und sagte: „Das ist das auserwählte Kind. Was auch geschehen mag, es wird seine ursprüngliche Form zurückerlangen.“ Dann gab sie jedem der vier einen Teil des Kristalls in eine Art Fläschchen und sie verschwanden. Das ist quasi, die haben unser Baby gevierteilt. Bringen wir's auf den Punkt. Sie haben unser Baby gevierteilt. Und mir müssen es wieder zammensammeln und zammenstecken, damit nix passiert. Okay. Ich vergaß völlig, mich vor Mutter zu verbeugen, bevor ich weglief. Ich zittere noch immer. Was hat sie getan? Wer ist dieses Kind? Ja, okay. Okay, okay, okay. Also, mir suchen die Einzelteile unserer Tochter. Hab ich schon gesehen. So. Was ist da drin? Ah ja. Loot! Give me some loot. I'm a simple man. Give me loot. I see loot. I, I, I. Egal, halt einmal. Da geht irgendwo a Tier außi. Da soll a Tier außi. Ist das da? Da, Tier. Ah, servus, grüß Gott, ich war jetzt durch. Mir haben jetzt den fetten Schlüssel, jetzt können wir da wieder, ja, ja, versteh schon. Versteh schon. I gotcha. Gotcha. I gotcha. Oh, Brunnenkurbel. Brunnenkurbel. Kurbel, Schwurbel. Schwurbel, Murbel. Brunnenkurbel. Da bin ich jetzt gespannt, was da passiert. Hol rauf den Shit! Wenn jetzt da wieder irgend so ein asoziales Viech drin hängt, dann krieg ich aber einen kompletten Vogel, gell? Das ist da schon klar. Was haben wir da? Geschnitztes Tierkopf. Ich glaub, das können wir kombinieren, hä? Haben wir doch was gefunden? Geschnitztes Tierkopf, geschnitztes Tierkörper. Kombinieren? Bestätigen. Easy. Ah, ich bin der Hobbyarchäologe, sagt Steam. Wenigstens einer hat Ahnung. Wenigstens einer am Platz hat Ahnung. Hab ich da noch was anderes auch gefunden? Was haben wir da? Holzziegel. Madalina. Also ich glaub, wenn man das kombiniert, ist es mit Sicherheit mehr wert als... Ist der richtige Weg? Nein, natürlich ist das nicht der richtige Weg. Die Guys müssen einen Haufen Geld geben. Der Steff. Noch ein Pro-Tipp, gelbe Farbe im Spiel ist immer ein Zeichen, dass da weitergeht. Hashtag Pilger Pro Gamer Forever. Das hab ich vorher gerade erklärt, da warst du wahrscheinlich noch nicht da. Ich weiß. Ich weiß. Ja, ich weiß. Aber Dankeschön, selbstverständlich. Na, und? Etwas herausgefunden? Auf jetzt. Hab das gefunden. Nun sagen Sie mir, wie ich das in Ordnung bringe. Ganz ruhig. Erst musst du mit diesem Schlüssel die anderen Flakons mit Rose finden. Wo sind die anderen? Es gibt vier insgesamt. Einen hast du, die restlichen haben die Grafen. Grafen? Mutter Miranda ist die kalte, egoistische Herrscherin dieses Dorfes. Ihr dienen die vier Grafen. Eine von ihnen kennst du bereits, Lady Dimitrescu. Die zweite lebt tief im Nebel des Tals, die Puppenmacherin Donna Beneviento. Keiner ihrer Spielgefährten hat das modrige alte Anwesen je verlassen. Der dritte ist Moreau, ein sonderbarer Zeitgenosse, der im Stausee bei den Windmühlen wohnt. Allerdings soll nicht nur er in dem See sein Unwesen treiben. Der vierte und gefährlichste ist Heisenberg. Er arbeitet in der Fabrik außerhalb des Dorfs. Was er da macht? Sagen wir, manche menschliche Fantasien sollten Fantasien bleiben. Hallo? Okay. Das sind quasi die anderen Bosse. Und wo ist der Heisenberg? Ich mein, das ist das komische kleine Kackviech da, das ausschaut wie so ein Tim Burton-Ding. Das ist der komische Goblin. Und wo ist der Heisenberg? Der ist nicht eingezeichnet. Ist das der Endboss dann? Nein, das kann ich nicht glauben. Ich glaub nicht, dass der, nein, wenn, dann ist Miranda, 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 was auch immer, Alter. Oh, Panzer of the Lake, what is your wisdom? Halt dei Fotzen und geh weiter, du Spast. Ja, gut. Wenn du deine Tochter wirklich retten willst, musst du alle vier Flakons finden. Ich habe die Aufenthaltsorte der Grafen auf deiner Karte für dich markiert. Das hab ich schon gesehen, Dickerchen. Im Dorf gibt es einiges an Schätzen zu holen. Ich bin sicher, sie werden dir von großem Nutzen sein. Der hat doch voll die Wurscht, Alter. Warum helfen Sie mir? Das ist alles Teil meines vorzüglichen Kundenservice. Lass dich bald mal wieder blicken. Ah ja. Ja, Kinder, da haben wir noch ordentlich was vor uns. Ja, passt. So, ihr schreibts mir die ganze Zeit Kurbel, Kurbel, Kurbel. Man muss die Kurbel wieder aus dem Brunnen rausziehen. Ernsthaft? Ich mein, die is halt einfach wieder im Inventar dann, wenn ich. Weißt du, wo war denn der scheiß Brunnen jetzt da hinten war? Oliver, merci für den Euro. Servus, Birger, hast den Brunnen, nein, ich kann nicht sagen. Schau, das muss man doch nicht wieder mitnehmen. Es war ein totaler Chaos, wenn er das nicht automatisch wieder mitnimmt. Ja, es hätt mich jetzt gewundert, aber merci für den Hinweis, Leute. Bayern Sandler MB, merci, dass ich wieder verschlaft, seh fix, wenn du online gehst. Ja, scheiße, Alter. Musst du einen Wecker stellen. Hilft uns alles nix. So, wo ist, da haben wir mehrere Brunnen. Mestros Sammlerstück. Waffe in der Wassermühle. Wie Waffe in der Wassermühle? Ja, und da können wir auch noch rein, da können wir einen Dietrich, da brauchen wir einen Dietrich, da gehen wir rein. Da gehen wir rein. Hoppala. Auf der Karten sich orientieren ist auch nicht so das Einfachste auf der ganzen Welt, muss ich sagen. Und dann gehen wir noch zum zweiten Brunnen. Looten, ne? Brauchen wir Mun, Alter. Da muss Mun drin sein oder irgendwas Tolles drin sein, keine Ahnung. Servus, grüß Gott. Da, mein ich, hat man irgendwo einen Dietrich braucht. Ich weiß genau, was es ist. Ah, Dietrich, Dietrich wo? Ja, machst den Dietrich rein, Digga! Rennen, Dietrich goes. Ja, easy. Wie viel Schuss? Sieben. Alter, jetzt ist hier Achterbahn. Brudi, jetzt ist hier Achterbahn. So, ist das Haus gelootet? Immer noch nicht. Was? Wo? Wo? Welcher Hurensohn schäbert denn da schon wieder so umeinander? Kannst aufs Maul haben, wenn's ist. Ich hab jetzt ganz viel Pumpkin Mun. Da muss doch oben, da glitzert doch wieder oben irgendwas. Irgendwas glitzert. Was haben wir da? O große Lykans, sagenhafte Wolfmonster von einst, möget ihr kommen und uns unser Fleisch nehmen, möget ihr kommen und uns bei lebendigem Leibe zerreißen. Haben wir schon mal gelesen, ich weiß. Irgendwo muss da noch Loot sein. Loot? Ja, wir haben, glaub ich, nicht alle Schubladen angeschaut, ne? Oh, da muss doch noch irgendwas sein, oder? Ich will looten. Kinder, ich will looten. Ich will looten. Aber ich bin zu blind. Offensichtlich bin ich zu blind. Irgendwo. Nö. Nö. Ich bin blind, Alter. Keine Ahnung. Abflug. Wo ist denn jetzt die Türe? Ich kann die Tür nicht finden. Entschuldigen Sie bitte, hier ist die Tür, ja. Hallo. Schönen guten Tag auch. So, wo ist der andere Brunnen? Wir haben doch noch einen Brunnen irgendwo. Ja, gut, dass man nix mehr sieht, wenn man zu weit auszoomt. Super tolle Geschichte. Was da hinten, Alter? Brachliegender Acker. Deine Mutter ist ein Acker, Alter. So, ausseh, am Brunnen vorbei und hintere. Ah, kriegen wir hin. Dann geht's weiter mit der Story. Ja, dann müssen wir ein bissel looten. Das hilft uns alles nix. Warte mal. Kann man da hinten vorbeigehen oder hinten ist man noch nicht vorbeigekommen? Kann man da drüben? Oh mein Gott. All of a sudden we found some stuff, Alter. Alter, das ist voll die fette Lootbude. Geh da rein ab, das ist voll die fette Lootbude. Brudi, gib dir! Teddy, was auch immer mit dem Teddy, das weiß ich nicht, aber. Alter. Wo haben wir noch gar nicht, da ist noch was drin. Wo ist da noch was drin? Da ist noch was. Ah, irgendwo was, irgendwo so. Ah, da wird blitzt. Ich hab genau gesehen. Ich hab genau gesehen. Oh, oh, oh. Das wundert mich fast, dass da keine Drecksviecher drin sind. Möchtest wetten, dass kommen, wenn ich rausgehe? Ich hab angelegt, tu dich nicht an, Alter. Ich hab angelegt. Abhauen. Abhauen, ich hab angelegt. Aber da liegt auch noch was. Da liegt überall noch was. Brudi. Das ist ganz anders. Mit die Pistole raus. Ja. Haben wir da einigermaßen richtig. Oh, da drin kann man speichern. Kann man beim Duke eigentlich auch speichern? Da hinten haben wir auch eine. Aber wir haben so viele Möglichkeiten. The possibilities! Infinite. Weiß nimmer, wie ma da hinterkommen. Doch, da oben durch Kür durch. Hab schon gesehen. Hab schon gesehen. Hab schon delurt. Jetzt eine da. Ja, jetzt speichert ma da drin. Der war doch vorher net. I don't trust this shit. Erstmal speichern. What is this? Hacker Man! Datum 9.2.2029, protokolliert von NH. Bla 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 bla. Ankunft, keine Anzeichen von EW, RW. Ethan Williams wahrscheinlich und Rosemary Williams. Dorf infiltriert. Begegnungen mit mehreren Biowaffen. Hinweis auf Ethan Williams gefunden. Aufenthaltsort von Rosemary Williams unbekannt. Basis in der Kirche eingerichtet. Ja, wann denn? In der Zwischenzeit, wo ich mit der Alten umeinander gestresst hab im Schloss drin oder was? Weiteres Vorgehen. LB, TD, K9, Durchsuchung des Labors. NHOE, Analyse der Pilzproben. Alpha, Infiltration der Fabrik. Okay. Ja, keine Ahnung. Aber das wieder. Matthias! Schau in die goldenen Kisten auf der Map. Das hab ich mir schon fast gedacht. Da steht nämlich auch irgendwas von Waffen dort und was weiß ich, weiß der Teufel was alles. Ich möcht aber jetzt da zu dem Brunnen runter und dann schauen wir uns die Kisten da an und dann sehen wir's schon. So, rennen da jetzt wieder so jene Spackenviecher umeinander? Bitte nicht. Oh Gott. Ja, schieß mir mal einen an, weil Headshot, du ohrrädige Mistsau. Ja. Tschüss dann. Oh, ja. Oh, der, so nicht, gell? Ist das hier oder nicht? Oder schon? Oder was ist denn der Plan? Ich weiß nicht. Muss ich ja lang umeinander tun, oder was? Muss ich ja lang umeinander tun. Bloß bis ich jetzt halt den anderen Deppen, den ich da erschossen hab, gefunden hab, das weiß ich nicht. Kannst du gleich abschmecken! Ja. Shit, du Sau! Da liegt er und schreit nicht. Irgendwo in die Starren drin. So, Brunnen. Brunnen! Was? Wo ist er? Wo? Ich stich dich an! Fucking Knack! Ja, bist du untötbar oder was? Au! Bist du voll mit der Großen. Erlesenes Wild. So erlesen schaut mir das Fuck aber nicht an, wenn ich das so begutachte. Eine mit der Brunnenkurbel. Eine mit der Brunnenkurbel. Kurbel mir eins. Oh, drei Rohrbomben. Oh, trust me, ich glaub, die können wir brauchen. Haben wir da noch was drin? Nö. Aussehen. Ah, Schachtel. Ein Schachtel haben wir gefunden, da schau ihm hin. Luisas Halskette. Ja, mit der? Was ist da? Ein Bug. Doch garantiert ein Bug, Alter. Ich mach halt auch noch mal einige. Scheißeisel. Na ja, gut. Was haben wir da? Da waren wir ja schon überall. Aha. Oh, da ist noch was gelegen. Alter, da ist, Alter, was ist da? Explosiv. Es ist Granatwerfermunition. Was haben wir da jetzt eigentlich gefunden? Die Luisas Kette. Oh, das ist was. Die Kette, die Luisa trug. Sie ist voller Asche. Stein aus einer alten. Luisas Kette. Der Schmuckstein wurde entfernt und förderte einen Schlüssel zutage. Luisas Schlüssel! Luisas Schlüssel. Ein Schlüssel, der an Luisas Halskette befestigt war. Jetzt? Kurbel, Leit, ich muss die Kurbel nicht abziehen. Wichtiger Pro-Tipp, die Kurbel muss nicht abgezogen werden. Die nimmt er automatisch wieder mit, wenn's aufgekurbelt worden is. Okay, ich hab keine Ahnung, für was der Schlüssel is. Schlüssel? Schlüssel wo? Schlüssel wo? Wie hammer da eigentlich in die Bude da einikommen? Da kann ma speichern da drin. Die kommt ma da nimmer eini, oder? Ne, ich hab schon gesehen, da gibt's auf alle Fälle in dene Schatullen gibt's fett Loot, Alter. Na ja, gut. Links vorm Tor. Was is links vorm Tor? Was is links vorm Tor? Was, ja, oh, da, oh, gut, dass ich mal in den Chat gelesen hab. Magnum-Munition, was is da los, Alter? Da gibt's voll den fetten Scheiß. Nix davon hab ich. Ich hab weder e Magnum noch irgendein Panzerfaust noch was weiß ich was. Ja, hat sich schon rentiert, ja? Looten und bluten. Ja? Looten, Gegner bluten. This is how it works. Matthias! In die Truhen sind Schätze zum Verkaufen oder Hinweise. Hab ich mir schon fast gedacht. Ich mein, der markiert ja die Dinger net zur Gaudi. Hab ich mir fast gedacht. Herzlichen Dank, Alter. So, da geht's aa nimmer durch, hier müssen wir oben durch. Ja, das is schon in Ordnung. Ja, da is noch ein Brunnen. Oh, den Brunnen aufgekurbelt? Den hammer noch net aufgekurbelt, Alter. Wieso wird denn der noch net eingezeichnet schon wieder? Krieg ich schon wieder ein Vögelchen. Da krieg ich schon wieder ein Vögelchen, Alter. Aber wir haben so viel Looten, Alter. Looten is so gut. Looten is wirklich das Schönste. Was is das? Halskette mit zwei Fassungen. Ja, die müssen wir auch gleich mal untersuchen. Gleich mal untersuchen, gleich mal untersuchen. Ach, das is wieder so ein Ding. Oder? Nochmal. Stein aus Halskette, wertvoll. Da, das Ding. Halskette mit zwei Fassungen. Halskette mit zwei Fassungen. Eine Halskette aus Gold. Es scheint etwas zu fehlen. Wertvoll, kombinierbar. Hammer nix zum Kombinieren. Stein aus Halskette. Kann man den nochmal untersuchen? Ah. Ja, das is wahrscheinlich auch wieder sowas, was unfassbar wertvoll wird, wenn mer's mit irgendwas kombinieren, was wir demnächst irgendwann irgendwo finden. Oh, I'm a simple man. Gehen wir auch mittlerweile. Ja, wir haben so viele Schlüssel gefunden, Alter. Schau dir das an. Schau dir das an! Entriegelt! Hallo? Ich habe jetzt entriegelt! Wo zur Hölle sind wir? Oh, da is ein Gockelmann. Wo is der Gockelmann? Da is ein Huhn. Da is auf der Map is ein Huhn eingezeichnet. Wo is der Huhn? Huhnmann! Da is er! Da is er! Gickelse! Nicht davonfliegen! Da geh! Bitchen, Alter! Kriegst du gleich mal sauber aufs Maul. Oh, schön. Überall Loot. Überall is der. Noch Gickel. Gickelmann! Gickelmann! Ah! Ah, is so schnell. Er is so schnell, aber er war nicht schnell genug. Ah, der Gickelmann. Press F für einen 4000. Ja, war nicht der 4000 km/h Gickel. Der hat sich zu leicht fassen lassen. Die Frage is jetzt halt, wo da. Ah ja, da gibt's was. Schau mal. Von der anderen Seite verschlossen. Naja, da werden wir schon wieder durch irgendeine finstere Gruft watscheln müssen, bis wir da was finden. Was gibt's da? Ja, schau hier, das war klar, dass da irgendwas noch ist. Ja, war klar. So, jetzt is Schluss mit Looten, jetzt geht's weiter in der Story, weil sonst kommen wir wieder keinen Meter nicht weiter. Wo müssen wir hin? Flakons mit Rose finden. Oh, das können wir uns selber aussuchen, oder? Wir können uns ja selber aussuchen, wo wir hingehen. Wo gehen wir hin? Ich hab keine Ahnung, Alter. Dimitrescu is down. Rechts oben, pff, is nix. Unten machen wir einen Goblin, hä? Machen wir den Goblin-Sepp fertig da unten. Gehen wir da runter. Ich glaub, das können wir uns aussuchen, oder? Können wir nicht sehen. Opa, wer is hier? Es geht nur das kleine Kistel. Was? Es gab nur das kleine Kistel nach dem ersten Boss. Okay, weiter. Oh, ain't nobody got time for that. Machen wir einen Goblin-Sepp, hä? Da werden wir da oder so in, ja, da werden wir halt da oben müssen einfach. Da oder durch dann und da wird's dann weitergehen, hoffe ich. Ich mein, das wird der einzige Weg da oben sein, nehme ich an. Keine Ahnung. Da geht's nicht weiter. Ja, dann machen wir uns mal auf den Weg, ne? Oder vielleicht, ja, vielleicht erwischen wir auch natürlich auf dem Weg noch irgendeine Cutscene, wo's dann irgendwo weitergeht. Oder wo's uns irgendwie dazu bringt, also, es macht jetzt grad so den Anschein, als könnt mer's uns aussuchen, vielleicht können wir's uns aber gar nicht aussuchen. Das werden wir jetzt dann sehen. Jetzt müssen wir mal zum Duke. Gehen wir mal noch mit zum Duke, weil da oben können wir jetzt die Türen aufsperren. Und deswegen glaube ich auch, dass es da irgendwo weitergeht. Guck mal, im Duke können wir auch mal einiges verkaufen noch. Ist vielleicht auch mal kurz nicht ganz unwichtig, glaube ich. Oh, ich weiß da was. Ankauf! Finde ein paar gute Zutaten und bring sie zu mir. Schauen wir mal. Oh, mal aufscrollen. Scrolli, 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 scroll, scroll. Leit, Matthias, hol dir die Truhen un verkauf en Schund. Ja, do renn ich jetzt net 3 Stunden im Kreis umeinander. Dauert mir zu lang. Großer, merci dir. Großer Kristall, weg. Vivanit, ja, der schaut mich so, als müsst man kombinieren. Lass ma nochmal da. Perfekter Kristallschädel, ja, weg mit dem Schund. Kristallener Flügel, ja, weg mit dem Schund, was weiß ich, Alter. Halskette mit zwei Fassungen, die lassen ma mal noch drin. Da sin zwei Fassungen drin. Da müssen ma da offensichtlich so en Goldschmuck rein tun und da könnt vielleicht sogar der Stor reinpassen. Who knows? Whose nose? My nose? Yours nose? Pff, keine Ahnung. So, bauen ma die andere Pistolen aus, tät ich sagen. Ja, oh, die kann ma bloß einmal ausbauen, schön. Ja. Was? Ah, schon gut. Ja, das war's. Magazingröße, Feuerrate is net wichtig, Nachladegeschwindigkeit fürs Erste auch net. So, es gibt ein Rezept, das mir gefällt. Duke's Feinkost. Warte. Was ich da jetzt da? Liefern Sie Zutaten ab. Ich muss doch Fisch und Geflügel haben. Ich hab doch so viel Gickerl umgebracht. Was is jetzt? Hä? Ah, danke. Wir haben alle Zutaten beisammen. Gut. Ja, e bissel komisch gemacht. Alter, wie laut is denn das schon wieder? Was tut denn jetzt, Alter? Jetzt brot der sauber auf. Et voilà. Voilà. Bitte bedien dich. Sacrebleu, Kräuterfisch. Die maximale Gesundheit wurde geringfügig. Oh. Nice. Oh. Nice. Das ist kein Gericht für solch eine lebensfeindliche Umgebung. Okay. Well, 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 Mister Duke. Dankeschön. Oh Mann. Ah, nein, da geht unser Gickerl ab. Der Gickerl geht uns ab. Weiter so. Wild? Nein, wir haben Fisch. Ja, sonst haben wir nicht recht viel. Erlesenes Wild. Ah ja, nice to know. Nice to know, kann man brauchen. Waren! Brauchen wir irgendwelche Waren? Ich weiß nicht. Wir haben eigentlich alles ganz gut beieinander. Brauchen wir auch nicht wirklich. Ankauf brauchen wir auch nichts mehr. Ich bin gespannt auf die nächsten Zutaten. Ja, ich bin dünner wie du. Tschüss dann. Kann man bei dem speichern? Kann man bei dem speichern? Ah ja, Tatsache. Speichern, schot net. Jawohl, los geht's. So, und jetzt glaub ich, können wir die Tür aufmachen und die Tür aufmachen. Und das, glaub ich, können, oder? Können wir uns das jetzt aussuchen? Probieren wir's einfach. Gehen wir auf Map. Okay, da geht's nach unten oder nach oben. Dann würd ich sagen, ab in den Chat, wo gehen wir hin? Norden, Süden. Obi zum Dicken, auffi zum Kleinen. Bei mir is net eingezeichnet. Nein, nach oben. Unten, Süden, Süden, unten, Norden, obi, Süden, Süden, Süden. Ja, is schon ausgeschmatzt. Obi, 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 obi. Ja, is schon ausgeschmatzt. Gehen wir obi. Wo is denn unten? Wo is unten, Alter? Rechts von mir, da is unten. Schauen wir mal. Also, ja, vorausgesetzt, es geht auf. Ich hab keine Ahnung, Alter. Luisas Schlüssel, nein, das ist mit Sicherheit nicht der. Es passt nicht. Die Tür ist mit einem viergeflügelten Wesen dekoriert. Ey, ich hab doch den Schlüssel, Alter. Na ja, gut. Dann probieren wir das auch noch nicht. Was weiß ich denn, Alter? Müssen wir leider Gottes nach oben, hilft nicht. Also is doch nicht so frei entscheidbar, wo man hingeht. Ja, aber gut. It is how it is. That's okay. Oh, da is aber gescheit. Irgendetwas stöhnt, oder? Also, wenn ich gut aus, oder? Ah, gib mir mal die Sicherheitspumpgun. Oh, wir können Pistolen wechseln. Schnellzugriff. So. Vogel! Was is denn das? Was war? Ich mag's gar net wissen, wieso schau ich da nach oben? Oh, ich muss schnell was testen. Is das die alte Pistol? Ja. Oh, interesting. This is some interesting stuff. Oh, liegt überall ein wenig Schund umeinander. Oh, ein Pupperl. Ein wenig Pupperl. Ja, freilich. Ah, die geben wirklich, die geben Geld. Nice to know. Hätt ich mal mehr Raben erschossen, zefix. Nächstes Mal wirf ich einer eine Rohrbombe ins Gesicht. Oh Gott, da is schon wieder Irrgarten. Hau mal ab mit deinem Irrgarten, Alter. Da zieh ich jetzt Pumpgun raus, da is eine Sackgasse. Ich weiß genau, dass da irgendwas kommt. Ich weiß genau. Da steht irgendwas auf Pootie Tang. Das is nur für irgendwas wichtig, hundertprozentig beim Abhauen von irgendwas, was weiß ich. Ah, Babywaggerl, why not? Muss sowas aber sein, oder? Uzi! Wenn du Magnum-Minen und dann Granatwerfer-Minen gefunden hast, wird in der Waffenkiste bestimmt kein Holzstecker sein. Ein Pro-Gamer braucht Magnum erst beim Endboss. Okay, da gehen wir jetzt einfach drüber. Wir wissen alle, dass irgendwas passieren wird. Was is passiert? Kann ich net glauben fast. Ethan. Was? Ethan, komm mit. Ich muss dir was sagen. Mia? Was geht hier vor? Ich hab das dumpfe Scheißgefühl, die muss mir einen Scheißdreck sagen. Okay, meine Waffen kann ich nimmer außerziehen. Doch, kann ich schon noch. Gut. Ja. Und jetzt? Okay. Rose ist anders. Ethan, du musst ihr helfen. Was zum Teufel ist das? Alle verlassen mich. Sogar Rose. Ich will nicht allein sein. Das ist nicht real. A Beneviento! 1987 bis 96. Nicht gut. Freed from the binds of flesh, she now walks the valley of death. Toll! Ich freue mich auch, hier zu sein, ja! Oh, is das Klinge? Weiß ich nicht, soll ich da meinen Schädel dagegen hauen? Was? Was? So lässt es sich nicht durch. Was ist da jetzt gestanden? Gib deine Erinnerungen ab. Was zum Teufel? Sicherheitspumpgun. Okay, tschüss dann. Aber ich muss durch, es hilft nicht. Es hilft nicht, leider. Schon wieder so e Scheißbude! Und der Himalaya! Mitten im abgefuckten Dorf in Rumänien! Dass da net der Yeti owawinkt! Haus Beneviento. Erst schauen ma rundum, Alter. Koa Loot da hinten. Wer sich wundert, warum ich die Pistolen wechsle, ich möcht die Munition, das Magazin von der alten Pistole lagern. Ja, dann, Kinder. Da ist ein Schuh an der Schnur. Nee, das ist e Drachenschnur, oder? Warum hab ich ein unfassbar beschissenes Gefühl da drin? Okay, es gibt auf alle Fälle irgendwo was zum Looten. Wahrscheinlich irgendwo was zum Abschießen. Herrgott! Servus, ich muss hin! Merci für deinen 5 Euro. Das war deiner Witz. Merci dir. Dankeschön. Leute, Ruhe. Steff! Was? Durchhalten, schlimmer als der Endboss wird's. Ja, toll. Dankeschön. Sehr beruhigend. Dankeschön. Ja, jetzt rennen wir einfach da mal umeinander, tät ich vorschlagen. Ja. Servus, grüß Gott. Ja, entschuldigt. Kruzifix. Was? Alles zu. Hab schon verstanden. Hab schon verstanden. Weißt, wenn keine Musik irgendwie im Hintergrund läuft und so, ist immer schlecht. Immer, immer, immer schlecht. Es geht nicht gut aus, wenn ich da reingeh. Wieso trau ich der Scheiße nicht? Egal, ob wir. Was? Was mich? Was ist das? Das. Wow. Oh, da ist ein Schrank, den kann man aufmachen, das weiß ich. Filmrollen, okay. Natürlich ist da ein Lift und natürlich geht's obi. Ich red jetzt mal bewusst kein Scheißdreck. Soll's einmal euch kein Magnet anders geben wie mir. Ich ahne Fürchterliches. Filmabschnitt Nummer 3 fehlt. Es is widder stockfinster do herin. Der Raum für einen Sinn, Alter? Was hat dieser Raum für einen Sinn? Do is a Filmding do dran, aber do kann ma ja net interagieren damit, also keine Ahnung. Was hat der Raum für einen Sinn? Das Eck da hinten ist so auffällig, dass man sich da irgendwie verstecken kann oder so, keine Ahnung. Es ist so simpel. Es ist immer das Gleiche. Es ist so simpel. Du machst a altes, abgefucktes Haus, machst Musik aus, leichten Windzug und dann knagert's da und da und du weißt nicht, was los ist. Das Allerschlimmste. Das kannst du 500 Mal spielen, es ist immer gleich schlimm. Immer. Immer das Gleiche. Immer das Gleiche. So. Das mein ich. Der lange Gang ist auch so auffällig, Alter, lass mich mal. Lecken bloß. Oh, ein Mädel. Oh, ein Mädel. Oh. Mädel. No. Okay, das war's mit der Mädel. Für die Musik, für eine Party da drin. Ah, that's too easy. I don't trust this shit. Erst speichern. Ah, glaub ich nicht. Ja, glaub ich ja nicht. Du kannst vergessen, dass ich einfach durchgehe und ich nehm jetzt das Ding und hau ab. Na, was ist das da? Was ist das? Warum schnauft denn er eigentlich immer wie ein Behinderter? Was hat er denn eigentlich den ganzen Tag? Ich steh da bloß rundum und schau im Kreis rundum. Herr Steff! Durchhalten, schlimmer, das haben wir auch schon gelesen. Hab ich auch schon gelesen. Ja, das Warum hab ich das Gefühl, dass ich die Musik nicht ausschalten hätt sollen? Ich nehm das Ding nicht, das kannst du vergessen, weil das ist doch dieses kleine Viech. Okay, bevor wir das nehmen und das Viech aufwacht, ich garantier's dir. Was haben wir da? Ah, warum das? Na, passt nicht. Erst mal da hinten schauen. Schauen, was da hinten ist. Warum liegen da Schuhe? Warum stöhnt er noch wie ein Behinderter? Ah, okay. Warum? Sieht aus, als könnte man hier etwas einsetzen. Ja, gut. Ja, Kinder. Ich habe so lange auf dich gewartet. Ich wäre eine viel bessere Tochter als Rose. Bitte, darf ich bei dir bleiben? Für immer. Was? Wo ist meine Waffe? Let me smash. Speichern. Ja. Ja, jetzt hammer kä Inventar mehr. Das is toll. Oh, da hammer was gefunden. Das is doch mei Aldi, oder? Das is net gut. Diese Puppe ist Mia? Das is ja sowas wie e Voodoo-Puppen, dät ich vorschlagen, oder? Let me smash, oder was? Was? A, D, Mund öffnen. Da drin? Das is irgendein Filmding. Etwas scheint in den Mund zu stecken, aber mit bloßen Fingern komme ich nicht dran. Was können wir mit dem Hirn machen? Ja, wunderschön. Ah, okay. Blickwinkel ändern. Auf alle Fälle der Vogel, der nach rechts fliegt. Oh, Depf können wir auch noch anschauen. Depf anschauen. Okay, mit dem Ding kann man auf alle Fälle interagieren. Ganz furchtbar viel. Das Material ist so. Hab ich schnell gelesen. Nochmal, nochmal lesen. Nochmal lesen. Das Material ist so fest, dass man es nur mit einer Schere entfernen kann. Wir brauchen eine Schar, wir brauchen irgendeine so eine Zange und Vogel nach rechts, merken wir uns mal. Matthias! Laufen und verstecken! Hashtag Pro-Gamer. Ja, ich hab's fast befürchtet. Spoilert's halt net auch noch! Kruzifix jetzt! Ja, ich komm aber auch net recht weit sonst. Vielleicht kann man das vorab schon mal einstellen. Ja, der war's. Der war's. Wo? Ja. Die Frage is, wo's jetzt rausgeht. Da haben wir wieder so ein Zahlenschloss. Zahlenschloss. Oder irgendwo Zahlen. Ich sehe keine Zahlen. Haben wir da irgendwo Zahlen? Es wird schon wieder 10. Ja, ein bissel tun wir schon noch. Oh, jetzt, haben wir jetzt. Irgendwas hat schon wieder geschehen, aber ich hab's genau gehört. Ich bin blind. Ja, okay. Hey, das schaut schon eher aus als wie Little Nightmares 2 und das hab ich auch schon gedacht, ja. Wo irgendeine, was? Krüppelkinder vor mir aus. Ja, das wart ich schon die ganze Zeit. Ja, ein bissel rundum luren. Ja, da müssen irgendwo Zahlen sein, das gibt's net. Da haben wir noch was. Ja, vielleicht haben wir das Foto umdreht schon? Ich weiß nicht, was das für ein Symbol da sein soll. Wir haben ja auch nix mehr. Wir haben ja keinen Schlüssel mehr. Wir haben absolutely fucking nothing. Irgendwas schäbert da übereinander. Genau, schon. Ja. Kann man da, ach, da kann man noch mehr, oh, da kann man noch mehr tun. Oh, da ist ein Ring. Ring abziehen. Können wir auch wieder nicht runter ohne Zange oder sonst was. Muss oben bleiben. Doch, geht schon, geht schon. Gehen wir jetzt mit dem. Erschreck mich ein wenig, du Spackenfotzen! Blutiger Ring. Der Ring vom Finger der Puppe ist mit Blut überzogen. Sollen wir den mal untersuchen? Da ist doch ein Storndal drin oder so. Ja, schau, da ist eine Nummer. Ich sehe eine Nummer. Ich sehe eine Nummer. 529. Den müssen wir putzen. Putzen! Aber wo? Oh, noch mehr anschauen. Ja, Zwergbaum kann man sich auch noch anschauen. Wunderschön, wunderschön. Was genau untersucht er da jetzt? Ein Aufziehschlüssel. Hat keinen Puls. Komisch. Crazy shit. Ja, dann wieder untersuchen. Einmal rechts untersuchen, einmal links untersuchen. Und guck mal. Reiß ich nur einmal. Ah, drei geschlossene Augen. Halt's da, weiß ich net, halt's da so ins Gsicht, was bist denn für e Depp, Alter? Hammer noch was? Kann ma en Oberarm, kann ma aa untersuche, schau. Wow, was für ein Tritt. Glaubst du's? Gehn mer mal die drei geschlossenen Augen eini, bevor's schnell gehn muss nachher. Ja. So, Vogel rechts, drei geschlossene Augen, da müssen mer noch irgendein Trumm finden und das dann noch so einstellen. Alter, Herr Meier, macht Musik vo, hilft's Grüß, was? Macht Musik an, vielleicht hilft's Grüß. Nein, nix Musik, Alter. Hammer kei Musik, hammer kei Zeit. Merci, merci für deinen Zwickel, Alter. Grüß nach Schwaben. Zu den Schwaben. Weißt du, Dialekt passt net. Egal. Wir müssen mal den Ring abputzen. So is, was ich weiß. Da, silberner Schlüssel. Eini ins Viech. So, damit ich die Scheiße net nochmal mach. Schnell speichern, damit nix passiert, damit ich den Kack dann net nochmal machen muss. Okay. Interesting. This is some laboratory. Gibt's da kein Waschbecken, wo ich den Ring schnell waschen kann oder so? Ah, da kann man was aufmachen. Von der anderen Seite verschlossen. Das bringt mir ganz viel. Ah, da. Ah, schau hin. Was sag ich denn? Das war so klar. Das war so klar. Easy. Easy. Ja, schöner Ring. Ehering, wunderschöner Ring. Ja. Möchtst wetten, dass uns das kleine Mistviech jetzt gleich ins Gesicht einspringt? Leg doch mal Händ ins Feuer. So, schauen wir mal. Ehering. Dann ist da eine Nummer drin. 052911. 0 5 2 9, 2 9. Easy. So. Und jetzt halt, hab ich irgendwie das Gefühl, dass ich da net einfach ausspazier. Haben wir noch irgendwas vergessen? Ja, nochmal speichern. Ich hab das Gefühl, jetzt wird's gleich zum Sterben. Weil beim Davonlaufen und schnell irgend so einen komischen Symbolscheiß machen, geht nicht gut aus. Ja, genau. Was haben wir? Aufziehschlüssel. Der Aufziehschlüssel, der sich im Bein der Puppe befand, sieht vertraut aus. Aufziehschlüssel. Wie kommt ihr hierher? Zylinder wählen, Zylinder tauschen. Die spielt nicht, irgendwas stimmt nicht. Ja, wie soll denn ich das jetzt rausfinden? Was ist denn das wieder für ein Kass? Ach, anhand die Kratzer, oder was? Easy. Pro Gamer, Bitch. Net lang umeinander do, eine ins Maul. That's what she said. Oh Gott, nein. Ethan, er darf es nicht erfahren. Was genau haben wir jetzt eigentlich gekriegt, diesen Filmstreifen? Und jetzt? Haben wir noch einen silbernen Schlüssel, haben wir noch, einen Filmstreifen haben wir. Ein Stück Filmstreifen aus dem Mund der Puppe. Ja, mit den Affal. Babyaffal drauf. Oben haben wir diesen Filmstreifen, haben wir. Oh, leck, Alter, jetzt is mir eiskolt am Bugel abgelaufen, Alter. Wir haben oben ja irgendwas gesehen, da hab ich sogar noch gesagt, da fehlt ein Filmstreifen, obwohl man net damit interagieren hat können. Oh, das hab ich gemeint mit, ich ahne Fürchterliches, was den Scheiß da angeht. Ach doch, da waren wir schon, ja. Ja, tatsächlich, schön. Vor allem liegt da ein Zettel. War der da vorher auch schon? Wenn net, dann is er mir, wenn ja, dann is er mir net aufgefallen. Unsere glückliche Familie. Erstens, Rose' bester Freund auf der ganzen Welt. Zweitens, diese Geschichte liebt sie. Drittens, das Wichtigste in unserem Leben. Viertens, ein Hochzeitsgeschenk von Oma. Fünftens, Ethans Beweis für seine ewige Liebe und Treue. Ah, ich glaub, wir müssen wahrscheinlich die Filmdinger so hierichten, nachdem es da steht. Diese Geschichte liebt sie, das Wichtigste in unserem Leben, Hochzeitsgeschenk von Oma, Ethans Beweis für ewige Liebe, Rose' bester Freund auf der ganzen Welt. Okay. Filmstreifen. Ja, genau. Eins, das Wichtigste auf der ganzen Welt wahrscheinlich das Kind. Das mag's am meisten. Der beste Freund, quasi der Babyding, nochmal lesen. Bester Freund, ja, Ethans Beweis für seine ewige Liebe und Treue, ein Hochzeitsgeschenk von Oma, das Wichtigste in unserem Leben war drei. Haben wir das da mal, Ethans Hochzeitsgeschenk. Nochmal lesen. Diese Geschichte liebt sie, Hochzeitsgeschenk von Oma. Was für Geschichte? Ah. Die da oben. Da oben. Und dann kannst du sie hiegehen. Oder? Freund, Geschichte, Wichtigste im Leben, Hochzeitsgeschenk, Ethans Beweis für ewige Liebe und Treue. Ja, so rum. Kann übrigens net anders hieschauen. Kann mich net bewegen. Geht auf alle Fälle in den Brunnen runter. Erinnert mich ein bissel an The Ring. Kenne mer der Puppen den Verband awwerschneiden? Do brauchen mer uff alle Fälle noch den Schlüssel für den Kasten und so e Teil zum Drahn, damit mer durch die Tür kommen. Bloß mich? Schaut nach der Scheibe aus. Roman, danke für dei Mitgliedschaft. Bussi aufs Nussi, ab in den Chat, habe die Ehre, Roman. Servus, Erdnuss, Mert, merci für den Fünfer, hab ich übersehen. Habe die Ehre aus Zwiesel, Alter, gib net alles auf einmal aus. Tu ich net. Tu ich net. Spar ich, leg ich an. Investier ich in Bitcoin, Alter. David, merci, macht Musik, ja, hab ich schon gelesen. Leute, dankeschön. Bitte chillen jetzt. Ich kann grad überhaupt net. Ja, Scheibe, Scheibe. Messingscheibe. Oh, shit. Ja, ja, is recht. Is recht. Gib mir die Messingscheibe, du Spacken. Du musst doch garantiert da hinten, nein, ich weiß zwar net wie, aber steck's einfach rein, bevor irgendwas passiert. Abflug, Abflug. Oh mein Gott. Oh mein Gott, is da schwarz drin. Verpiss dich bloß. Hau ab. Die Tür da is net so gaudi aufgegangen. Schauen mer noch mal rein da. Ja, speichern. Nochmal speichern. Speichern, speichern, speichern is sicher. Speichern is gut für uns. Was ein netter Cliffhanger, oder? Sagst du ihr dazu? Das Dumme is, dass es mich auch interessiert. Ich mag nur sehen, was los is. Ich mag's einfach nur sehen. Es hilft aber jetzt net. Eigentlich darf ich jetzt ausschalten, weil's besser geht net. Besser wird's net, oder? Alter, ich sag, ich red was von Cliffhanger, bam, 100 Leut weg. Is halt so blöd. Scheißdreck, fick dich doch, scheiß die Wand an, ich mag net! Oh Gott, das is der Brunnen aus dem Video. Oh mein Gott. Oh mein Gott, fick dich doch, wie war denn das eigentlich, hä? Aber fick dich doch dann. Ja, okay. Ja, freilich. Freilich. Ich tät mich runnerrutschen lassen, also. Oh, geht mit der Leiter net. Ja, wunderschön. Hier, diesen hier. Diesen. Speichern. Alles wird gut. Alles wird gut. Alles wird gut. Alles wird gut. Ich geh jetzt net in. Oh Gott, da is off. Was zur Hölle ist das? Oder wie im Arsch muss i sei, dass mir des eifallt? Was zur verfickten Hölle? Abflug. Fucking, fucking los mich, hau! Was? Muss jetzt da noch irgendwas suchen? Ah, halt doch dei Maul! What the fuck did I just watch? What? Wo waren ma da drin noch net? Da is alles. Ich muss kurz überlegen, wo haben ma irgendein Drum gefunden, dass ma da in den Sicherungskasten rein tun können, oder? Relief eines Kindes. Das Relief aus dem Sicherungskasten des Fahrstuhls im Flur. Es zeigt ein Kind. Ich hab ehrlich gesagt keine Ahnung. Ich sag das, was is, Alter. Aber irgendwas, ja. Das Eck da hinten is schon. Was macht denn der eigentlich, Alter? Alkaloide von Gebirgspflanzen. Wow. Wow. Es war eigentlich, weil grad jemand schreibt, Schere. Ah, da hinten macht das Licht aus, da kann man sich verstecken. War zu offensichtlich, das Eck da. Eine Schere zum Haare schneiden, sie ist alt, schneidet aber noch. Das Relief mit dem Kind is ein bissel. Ich weiß jetzt auch nicht, wie wir das machen sollen. Da ich selber nicht drauf komm, schau ich jetzt dann irgendwann einmal in den Chat rein. Da, wo du die Schere gefunden hast. In dem Kammerl neben dir. War kein Witz, Ehering als Überbrückung. Geht net, glaub ich. Schauen wir mal. Probieren wir einfach mal aus. Nö. Ohne, ich brauch e Sicherung, steht da dort. Ich hab noch Relief, Schere, Ehering. Mit denen Dingen muss ich noch irgendwas tun. Aber ist was? Also, wo ist das scheiß Kind? Und nirgends mehr rein. Ich weiß jetzt auch nicht, wie ich da vorbeikomm. Lauft mir das nicht, wo ist denn das jetzt? In dem Raum mit den Puppen, wo war denn das? Ah, da tun wir mal sperren. Ah. Okay. Oh, das Baby offensichtlich aufgeräumt. Herr Haber oder so! Von hinten im Kammern vom Büro musst unten durch. Was, was, was? Von hinten im Kammern vom Büro musst unten durch. Was, was, was? Merci für den, das hätte keine 5 Euro kosten müssen, spinnst du? Ach, ich bin ein Vollidiot, wir haben da ja, ja, ja. Wie die schwanger. Ich erinnere mich, ich erinnere mich. Es gab im Büro, ja, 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 ja. Bin schon start, bin schon start. Halt mei Maul, halt mei Maul. Wo ist das Baby eigentlich hin? Where's the baby gone? Achtung, das hab ich jetzt in der Finstern einfach nicht gesehen. Ah, da hinten drin. Da hinten drin? Okay. War das da vorher auch schon? War dieses Ding, war das da vorher auch? Das hab ich einfach nicht gesehen, Alter. Wenn ja, dann das hab ich einfach nicht gesehen. Danke für die Hilfe, Chat. Dankeschön. Hab ich überhaupt nicht drauf aufgepasst, sag ich dir ganz ehrlich. Okay, jetzt sind wir ganz woanders, oder was? Baby nicht gekommen. Oh, Baby, komm, weg, weg, weg mit dem riesen Chernobyl Baby. Morgen, Baby. Ah, das ist die Abkürzung wahrscheinlich in die Labore. Ja, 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 ja. Okay. Kriegen wir schon. Chill, chill, Kinder, chill. Kriegen wir schon. Und da irgendwie durch, falls wäre. Nein. Jetzt hört Musi wieder, das ist das Schlimmste, wenn Musi aufhört, weißt immer, dass du gleich gefickt bist. Und da muss man auch so seltsam ums Eck laufen, das ist schon. Everything's too obvious. Das, hoppala. Es ist aber auch alles schon gelootet, man kann da nirgendwo mehr was da. Da kann man noch irgendwas da. Was war denn da? Was war das für ein Raum da? Warte mal. Ah, der Aufzug mit der Sicherung. Ja, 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 ja. Ich bin grad ein bissel leicht abgelenkt. Auch nice to know. Jetzt wird's gleich nochmal lustig. Perp. Ja, ich meine, da kommt jetzt schnell was. baby! Ah, look at baby! Baby, go away! Go away, baby! I need spit! Wenn's da vorne ist, gehen wir hinten aus, dann laufen wir davon. Mal bekratzen. Geh raus, du Spacken! Lauf! Lauf, Forrest, lauf! Ah, das, ja, also, noch asozialer geht's halt bald wirklich nimmer. Ah. So, I don't trust this shit. Ich sag's dir, I don't trust this shit. Das ist noch nicht vorbei, das kann nicht alles sein. Das glaub ich ihm nicht, kauf ich ihm nicht ab, es kommt nochmal 100 pro. Hundertprozentig. Ah, wie schaut's aus? I don't want this. Ja, druck! Was? Nein! Du Spack, Alter, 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 Alter! Das ist das Einzige, was mir eingefallen ist. Nicht sterben da hinten, nicht. Und wann ist jetzt da? Schneller! Schneller! Nein, schneller! Schneller! Druck, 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 druck! Oh mein Gott! Oh Gott! Ich mag heim. Geh nicht. Ich lass dich nicht. Oh, sag bloß, du lebst noch. Hm? Du findest mich besser schnell, bevor meine Freunde dich kriegen. Tick-Tack, wir spielen um dein Leben. Warte! Na los, such mich. Alter, ich hab so krass Gänsehaut, das ist unfassbar. Scheiße, Monster. Looten. Gibt nichts zum Looten. Das ist schon eine selten verstörte Scheiße, Alter. Alter, das Puppenloch, ich wer gleich komplett irre. Blutspuren an de Wänd. Bleib chillen. Riesenbein runter. Was ist bei denen jetzt wirklich eigentlich immer mit der Kinderfilm, das weiß ich nicht. Jetzt ist toll. Jetzt ist mein, warum hab ich jetzt das triggert oder ist es automatisch? Da hab ich jetzt Leben verloren. Bring's um jetzt! Gehst du mit Rose auch so um? Alter, ich hab so. Ich brauch zu lang. Okay. Du kommst hier niemals lebend raus. Reiß den Schädel ab! Blöder Idiot! Wer tut unschuldigen Puppen so etwas an? War's das? Mia, ich bieg das wieder hin. Das ist wieder so ein Symbol für so eine Kombination. Was? Gut. Haben wir jetzt nichts wie raus hier. Das ist wieder so eine Schlüsselkombination, oder? Mit dem vier geflügelten Schlüssel kombinieren. Okay. For fuck's sake, es ist wirklich verdammt gut gemacht. Lass mich zum Speichern! Nummer 2. Ich mag nimmer! Ich mag nimmer! Geh weg jetzt aus! Oh Gott, Herrlichkeit, Dankeschön! Um Gottes Willen, Dankeschön, Tageslicht! Ich bin narrisch! Ich mag nimmer! Wo ist, wo? Oh Gott, jetzt müssen wir den abgefuckten Dings da. Oh, da ist eine Kiste. Zurück! Lauf! Lauf! Na, wieso? Ich mag hell. Okay, Aufzug fahren. Das kriegen wir hin. Oh Gott, ich mag nicht. Wo ist der Knopf? Oh, du kannst die Puppe mitnehmen für Geld. Oh, übersehen. Sollte man vielleicht, sollen wir nochmal zurück? Müssen wir mitnehmen. Müssen wir mitnehmen. Müssen wir mitnehmen. Leck mich am. Ja, wie lang fahren wir mit dem Aufzug? Kann ich jetzt da eine Dreiviertelstunde lang zurückfahren oder wo ist zurück aus? Lass mich auf, ey. Hab ich mein Zeug wieder? Das ist eine gute Frage. Ja! Hab mein Zeug wieder. Oh, wir müssen uns heilen. Benutzen. So, und dann auffahren. Nichts passiert? Ich kann en Boss-Loot net mitnehmen. Tja. An des hab ich jetzt natürlich net denkt. Ich komm nimmer auf. Nichts passiert. Also, des is kacke. Wieso kann ich net nur mehr einfach auffahren? Ah! Ah! Was kannst du eigentlich? Weiß ich net, die in jedem Spiel one on one fertig mache. Schmattern. Helft mir! Bin Pro-Gamer! Scheiße, Brownie! Scheiß drauf! Was is da? Oh, da müssen wir was. Da kann man was einstecken, gell? Ich weiß, was man da kann. Das nicht. Tja, dann tät ich sagen, press F für den fetten Loot, Alter. Autosave laden. Was ist das mit denen? Warte mal. Was wir jetzt ausprobieren? Ich mein, das ist sowieso mal. Nein, ich weiß gar nicht, wie weit der Fortschritt ist. Machen wir einen neuen Spielstand. Ich sag das, wie es ist. Zurück aus, speichern. Speichern. Zurück aus, speichern. Und offstream schau ich nach, dann renn ich da nochmal durch, ich mach den Boss schnell. Easy. Nimm den mit, beim nächsten Mal sind wir genauso weit. Ist das was? So machen wir's. Man klappert das auf, was ist los mit dir? Alter, da ist überall voll der fette Loot, was ist da los? Ah! Ah! Nein, Zombies hinten! Alter! Ah! Brudi! Was ist los mit dir? Nein, nicht nachladen! Nein, nicht nachladen! Da, die geben auch fett Loot. Stirb dann. Da, die geben auch Loot. Kruzifix, jetzt kommt der Sichelsepp, Alter. Grab ich da aus dem Erdloch raus. Ich glaub, dass ich einen Vogel krieg mit dem. Was ist mit dem? Nimm das, ja. Da, was haben wir da? Was? Wo, wer? Ja. Was ist hier so? So geht's hier. Alle her zu mir. Und jetzt machen wir zu. Ja, was soll ich jetzt da? Ich verstehe die Frage nicht. Was? Großes Ding. Da her. Da her. Da her. Ja, easy. Was du jetzt da so? Versteh's nicht. Was ist mit dem? Alter, was die aushalten? Kann ich jetzt bitte speichern gehen? Schrotmohn? Gibt's noch was? Ah, gibt's. Ich schieß deine hässliche Fresse, du Wichser! Ja, ist schon recht, da her. Spacken. Die halten fei wirklich, die halten fei schon fei aus, ne? Die neue Waffen, die kommen grad recht, Alter. Die kommen grad recht. So, wo geht's jetzt da weiter? Da im Norden waren wir noch nicht. Und da hinten gibt's fett Loot. Fett Loot! Fett Loot! Fett Loot! So. Da rein. Fett Loot. Oh, fett Loot. Okay. Oh, fett Loot. Ich möcht speichern, möcht ich! Net looten! Muss jetzt nur mal. Oh, a Scheißhaus. I'm a simple man. I see a toilet. Ich schau, was los ist. Foto eines seltsamen Vogels. Oh, well, well, well. Servus. Was ist da alles? Da kommt wieder so a Kugel rein da. Die haben wir net. Was da drin? Könnt ich jetzt bitte schön irgendwo speichern, das wär so super. Schlüssel des Geigenbauers. Da machen wir jetzt en neuen Safe Spot. Ja. Probieren wir schnell was. Ich möcht schnell was sehen. Ich möcht schnell was sehen. Puppenwerkstatt 45559. Was haben wir da? Automatisch erstellter Speicherpunkt. Schauen wir mal, schauen wir mal. Wenn's ist, holen wir's noch schnell. Ja? Wenn wir noch oben sind bei der Puppen, direkt danach holen wir den Loot noch schnell. F weiter. Ist das? Also das ist schon ein wenig beschissen. Das ist einfach beschissen, Alter. Noch ein Test. Geht ja a Viertelstund ab. Schauen wir nochmal. Schauen wir nochmal. Wenn ich's nochmal holen kann, dann. Ja, da kommt das Baby das erste Mal. Muss ich das halt nochmal machen. Muss ich's nochmal machen. Sag ich euch, wie's ist, jetzt ist 10:45, jetzt ist a Ruhe! Jetzt ist a Ruhe! Das Game, Alter. Friends of the Sun. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Ich hatte Spaß. Manchmal mehr, manchmal weniger. Das ist ein unfassbar gutes Spiel. Unfassbar gut. Das ist genau die Art von Spiel, die wir viel öfter brauchen. Viel öfter. Muss nicht immer so ein Horrorzeug auch mit dabei sein, aber einfach storylastig, halbwegs linear, bissel Rätsel, bissel Schießen, bissel alles, brauchbare Stories, schöne Grafik, alles da, es stimmt einfach fucking alles. Dass ich da jetzt nicht nochmal zurück kann und den Loot holen kann, oder dass er dann zumindest nicht, was der Boss-Loot wenigstens in meinem Inventar drin ist. Eigentlich soll ich das lassen. Eigentlich sollte man einfach so weiterspielen, ohne den Haufen Geld. Ganz einfach, weil ich ihn vergessen hätt. Ich hätt ihn auch wahrscheinlich offstream vergessen. Hab ich nicht dran gedacht, dass die kleine Scheißpuppen den Mist da droppt. Hab ich nicht dran gedacht, hätt ich vergessen, müsst man ohne spielen. Eigentlich sollte man ohne spielen. Und weil wir Pro-Gamer sind, werden wir's sogar tun. Schafft man auch ohne. Sag ich dir, wie es ist. Ah, das ist Cheaten. Das ist Cheaten. Das, wenn ich offstream gemacht hätt, hätt ich's auch eiskalt vergessen wahrscheinlich. Und irgendwann war mir dann eingefallen so, oh fuck, das Viech hat mit Sicherheit irgendwas Fetts droppt. Wär nochmal die ganze Spur zurückgelaufen und hätt dann festgestellt, klick, ja, nix passiert. Ja, tolle Sache. Leute, danke für die Donations. Matthias, einfach arg. Nein, das war nicht. Mach nochmal, du warst zum Totlachen, meine Kniescheiben schlägern. Was, deine Kniescheiben schlägern? Ja, okay. Leute, chillt's mit den Donations. Bitte, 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 bitte. Mister Mesh, Birger, noch eine Frage. Hat das eigentlich jetzt irgendwas mit dem Nemesis-Sepp zu tun? Hashtag Noob-Frage. Jein, jein. Da können wir uns vielleicht drüber, nein, eigentlich nicht. Also, es hat was mit Umbrella wahrscheinlich zu tun, ja, diese Corporation oder diese Firma, die diesen Virus und diese Pilze und diese Biowaffen herstellt, mit der hat's mit Sicherheit was zu tun, das ist aber schon der einzige Zusammenhang. Ansonsten hat aber das mit, ja, wobei, so weit hergeholt ist's gar nicht. Der Chris Redfield spielt in Resident Evil 8 mit. Den haben wir noch nicht oft gesehen. Ganz am Anfang, das ist eine der Hauptfiguren, oder das ist die Hauptfigur im ganzen Spiel. Aber der direkte Zusammenhang mit Nemesis von damals ist nicht so wirklich da. Leit, hört halt bitte mit die Donations auf. Schluss, mir hört's so kaputt, das ist brutal. Ich hoff, ich hab keinen übersehen. Stolzer Löwe, merci für den Euro. Resi mit einem Hauch von Visage. Genau dasselbe hab ich auch gedacht. Bloß mit ein bissel mehr Action, ein bissel mehr Schießen, da ist einfach alles drin in Resident Evil. Also im Achter. Ist einfach alles vorhanden. Horror, Psychoscheiß, Splatter, brutal, der Schrecken, Action und Resident Evil. Ist einfach alles in allem. Keine Ahnung. Das Spiel feier ich bis jetzt wirklich massivst, massivst gut. Das, wenn das Level also halt und sich jetzt nicht noch 10 Stunden lang zieht, dann kriegt's von mir eiskalt 10 von 10. Herr Ostring, was ist denn los, Alter? Herr Ostrin, für das, dass das letzte Mal der Donation Sound nicht gegangen ist. You serious, Alter? Matthias, merci für deinen Euro. Herr Reibolz, Baby Nato, merci für den Euro. Mr. Mesh, merci, Roman Empire. Prinz Ip, merci für den Fünfer. Alter, war ein geiler Stream. Das freut mich sehr. Ich hoffe, du hattest Spaß. Dankeschön. Spart euch einen Fünfer, lasst lieber einen Daumen nach oben da. Herr Mader, merci für den Zwickel. War wieder mega, very nice. Danke, Brudi, für den Abend. Niemand braucht sich bei mir bedanken. Herr Austrian, der Birger, war halt wieder am Start. War wieder ein mega Stream bis Mittwoch. Gute Nacht enk alle. Hashtag Depp, letzten Mittwoch hab ich nicht können wegen Stammtisch. Ist aber auch schon die einzige Ausrede, die ich zählen lass. Weil am nächsten Tag frei war. Das stimmt, letzten Donnerstag war Vatertag. Ich weiß nicht, was der 50er soll. Weil die üblichen 30er nicht gelangen. Alter, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Vielen herzlichen Dank, Herr Austrian, die schöne Grüße. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Schokomilli Sepp! Genauso kaputt wie du. Ja, langsam bin ich mir nimmer sicher, wer eigentlich der Kaputteste da herin ist. Ich bin mir nicht sicher, Alter. Wir waren heute übrigens massiv viel Leute. Wir waren konstant 1800 Zuschauer. Leck mir am Arsch. Resident Evil zieht einfach. Das merkst du halt einfach an allem. Das Ganze rundrum einfach. Wenn ich Bock hab, habt's automatisch auch ihr irgendwie Bock. Ich mein, ich glaub, dass man das mit Sicherheit durch den Stream kennt. Das Spiel ist einfach auch gut. Ich freu mich auf Mittwoch. Da wird Panzer gefahren. Momentan suchtelt ich World of Tanks. Frag mich bitte nicht warum, aber hat mich irgendwie gehuckt. Absolute Hassliebe. Fünf Spiele lang fluch ich nur umeinander, weil ich nur aufs Maul krieg, und ist eins dabei, wo ich eine rasier. Super awesome, Alter. Sorry, Reaper! Hört halt jetzt auf mit den Donations am Schluss auf. Also bitte, please. Für das, dass heute alles in den Arsch gegangen ist. Für das, dass alles in den Arsch gegangen ist. Herr Soul Reaper, vielen Dank für deinen Fünfer. Brudis und Schwessis, ich muss jetzt ins Bett rein, weil ich morgen aufstehen muss und ich kann so viel kotzen, ich kann's keinem Menschen sagen. Nein, jetzt ist Ruhe! Herr Kohlbauer, schlafen sollst nicht können, ich nämlich auch nicht. Dankeschön. Ja, das triggert mich nimmer so. Das mit dem Schlafen und so, da hab ich keinen Stress nicht. Ich glaub, wenn ich allein daheim wär, leck mir am Arsch, dann tat's mir jetzt wahrscheinlich auch schlecht gehen. Dann tat's mir jetzt wahrscheinlich auch schlecht gehen. Ja. Matthias! Beste Szene war, wo du an Fußabstreifer erschossen hast. Was? Ja, leck, Alter, da hat's mich so, Alter, da hat's mich so hart gerissen. War gut, merci dir, mach noch einen schönen Abend und schlaf gut. Hashtag Babyschleimbatzen. Ja, was das für eine grabende Riesenfood war, das weiß ich auch noch nicht. Das, glaub ich, werde ich mir noch mal anschauen müssen, weil der Moment, wenn ich mir meinen eigenen Stream noch mal anschaue, wo's mich reißt. Herr Matthias, that's too much and you know it. Bussi aufs Nussi. Dankeschön. So. Vielen lieben Dank fürs Zuschauen. Es war mir wie immer eine Ehre, Sie belustigen zu dürfen, wenn ich konnte. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Wenn Sie Spaß hatten, Daumen nach oben da lassen, Abo da lassen, wenn du das noch nicht da hast. Ich glaub, dass keiner da ist, der es nicht da hat. Ich versteh die Frage nicht. Glocke aktivieren, das hat, glaub ich, nicht jeder da. Das haben so gut 30 Prozent der Zuschauer, deren das. Glocke aktivieren, dann kriegst du eine Benachrichtigung, wenn ich online gehe, jeden Montag und Mittwoch. Vielen herzlichen Dank. Vielen Dank für die ganzen Donations. Kruzifix, ich weiß nicht, was das heute wieder hat sollen. Ich glaub, das ist schon wieder ein bisschen leicht aus dem Ruder gelaufen. Bin mir nicht sicher. Devil Deluxe! Hey, Birger, mein Vater. Oh mein Gott, Alter. I feel you, bro. I fucking feel you, bro. Kann ich fast auch nicht drüber schmatzen. Devil Deluxe. Hey Birger, mein Vater ist heute verstorben und der Stream lenkt mich gut ab. Entschuldige, dass ich das da schreib. Mister Bro, da kann man nicht recht viel sagen dazu. Ich weiß sehr exakt genau, wie es dir geht. Mein aufrichtiges Beileid, auch im Chat vielleicht. Dann tät ich sagen, I'm sorry. Das muss dich nicht 8 Euro kosten, Alter. Ja, ich kann mir gut vorstellen, dass das vielleicht ganz gut tut, wennst das irgendjemandem erzählen kannst. Keine Ahnung, da bin ich mir sicher, dass da herin wahrscheinlich jeder Zweite, mehr als jeder Zweite ein offenes Ohr hat. Fühlen Sie sich nicht hängen gelassen? Ich mein, wenn du mir heit schreibst, oder wie soll ich jetzt da drauf reagieren, wenn du mir schreibst, heit is dei Vater verstorben, wenn ich jetzt mir da hersetz und sag, lass den Schädel nicht hängen, nimm dir die Zeit zu trauern und dann geht's weiter, auch wenn du das jetzt nicht hören möchtest. Auch wenn du das nicht hören willst, es dauert eine Zeit, Kopf hoch, einehauen. I'm sorry, Bro. Ich weiß genau, wie's dir geht. Dankeschön für dei Donation, selbstverständlich. Das muss dich nicht 8 Euro kosten. Okay? So. Und jetzt? Schön, wenn ich dich ablenken kann. Schaust dir gleich noch die letzten Streams von die letzten Male an. Is gleich Ruhe. Tust so, als wär's live. Aber nicht spenden, sonst hau ich dir den Arsch. So. Friends of the Sun, vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Seriously. Heit waren wir massiv viel Leit. Ununterbrochen. Spiel is absolut geil bis jetzt. Kriegt bis jetzt 11 von 10. Highlight des Jahres bis jetzt. Danke für die ganzen Donations. Ich weiß nicht, warum das schon wieder so krass aus dem Ruder gelaufen ist. Um Gottes Willen, Alter. Keine Ahnung. Vielen Dank für die ganzen neuen Mitglieder. Da war halt mindestens einer war dabei, an den erinnere ich mich. Wenn's mehrer waren, dann hat's mir das Hirn ausgeschaltet. Kommt wegen der Riesenfood-Baby-Scheiße. Danke für die ganzen Donations, danke für die alten Mitglieder, danke für alles. Wir sehen uns am Mittwoch, da wird Panzer gefahren, Community zockt World of Tanks, das normale, nicht Blitz. Haben mich schon ein paar gefragt, ist das World of Tanks oder World of Tanks Blitz? Muss ich fragen? Steht da irgendwo Blitz? Nein. Und jetzt schleicht euch ins Bett. Ich wünsche euch eine wundervolle Nacht an alle, die da irgendwie ihren Stress damit haben. Irgendwo tut's mir auch leid. Irgendwo aber auch nicht. Irgendwo seid ihr aber auch selber schuld. Und warum soll's euch anders geben wie mir? Und jetzt schleicht euch. Friends of the billiger Alkohol. Vielen herzlichen Dank. Habe. Und wir haben die Babytröte heute noch gar nicht gehabt. Warte mal. Da, ja. So, nicht schlecht.